Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu der letzten Unsafe Release Episode im 2025 mit euren Hosts, dem Kasel und dem Schubs. Ja, macht euch heute auf eine Mega-Episode vom Unsafe Release gefasst, weil die Episode geht wirklich lang. Falls ihr die Episode zum Schlafen hört, dann könnte es gut möglich sein, dass wenn ihr jetzt Nacht müsst eigentlich rausgehen zum Gobieseln oder sonst irgendetwas machen müsst, könnte es sein, dass wir immer noch am Reden sind, weil, wie gesagt, es geht wirklich sehr, sehr lang. Wir haben für euch heute eine Recap-Episode vorbereitet für die ganze Saison 2025. Wir reden auch wirklich über jedes Rennen, was passiert ist. Die Highlights schauen wir noch mal einmal an. Und wir haben auch noch mal für uns persönlich ein paar Highlights rausgenommen. Wer war unser Lieblingsfahrer gewesen? Wer war unser Lieblingsrookie gewesen? Was war unser biggest Flop gewesen? Etc. Also wirklich ganze Haufen Sachen. Darum lernt euch gerne zurück, wenn es zum Schlafen hört. Wünschen wir euch schon mal jetzt gute Nacht. Aber vergesst vorab nicht noch die Episode oder allgemein unseren Podcast zu bewerten und auch zu teilen. Ihr würdet uns mit dem sehr supporten. Und jetzt wünsche ich euch ganz viel Vergnügen mit der letzten Episode von diesem Jahr. Und nach ganz vielen Startschwierigkeiten haben wir es endlich geschafft. Wir fangen nochmal beim Start von der Season an. Wir machen einen Season Recap vom allerersten Rennen. Wieso Startschwierigkeiten? Ihr könnt euch nicht vorstellen. Wir schreiben jetzt den 30.12. Wir hätten eigentlich heute Morgen am 9 Uhr aufnehmen. Da sind wir dort schon nicht vorwärts gekommen und haben noch ein Skript fertig geschrieben. Jetzt ist mittlerweile 4:09 Uhr. Ich habe bis um 8 Uhr gearbeitet. 12 Stunden später, perfekt. 12 Stunden später, ja, genau. Ich habe bis um 8 Uhr gearbeitet und dachte, ja, easy, komm, jetzt nehme ich das auf. Ich habe meinen PC zurückgesetzt und bis wir Audio-Issues gefixt haben, ist ein bisschen gegangen, weil Microsoft hat das Gefühl, ein Streamcam ist die bessere Qualität als ein Studiomikrofon und ich tue das jetzt einfach überall rein. Und leider haben wir das erst zuletzt gemerkt. Aber hey, wir haben es geschafft. Nach einer Stunde. Nach einer Stunde. Und wir bringen die positive Energie mit, um über unsere super Season zu reden. Wir haben heute schon ein bisschen davon gehabt, dass wir Formel 1 ein bisschen vermissen. Und ja, eigentlich gerne mal wieder ein paar ein bisschen Rennen würden sehen live, aber das haben wir momentan nicht. Wegen dem tun wir mal dieser ganzen Season ein bisschen Revue passieren lassen. Wir haben zum Start in Australien ganz viele neue Rookies gehabt. Noch kein neues Team, aber ganz viele Fahrer, die schon Fates hatten, die gesegnet waren. Also ein Duen, wo wir gewusst haben, hey, der wird wahrscheinlich nur etwa 6 Rennen fahren und der Colapinto wird ihn ersetzen und so weiter und so fort. Und ganz viele neue Nasen. Und der erste, wo so ein bisschen die Welle gemacht hat, war der Isaac Hadjar. Der hat nämlich in Australien gecrashed, bevor das Rennen überhaupt gestartet hat. Und dort hat es nachher die wunderschönen Bilder gegeben mit dem Papa Hamilton, der ihn in den Arm genommen hat und ihn kräftig hat etc. Und habe ich mega schön gefunden. Eigentlich eine coole Geste gewesen. Und ja, überhaupt nicht wie der Rest von der Season vom Isaac gelaufen ist. Ich glaube, wir werden dann noch mehr über ihn reden, vor allem wenn es dann nach Zandvoort geht. Aber nicht reflektierend für seine Season gewesen. Auch nicht reflektierend ist der Sainz gewesen. Der ist nämlich in der Runde 2 schon rausgefallen. Wo es dann aber schon eher gepasst hat, war Duen gewesen. Der ist Runde 6 schon rausgefallen. Und dann in der Mitte des Rennens ist Alonso rausgefallen. Also eigentlich schon mal ein super Saisonstart mit ganz viel Drama. Aber natürlich hat es dort nicht dürfen, bei dem bleiben, weil ich glaube, so der erste Punkt, wo wir darüber reden sollten, ist McLaren, respektive Oscar Piastri, wo, vielleicht mal euch erinnern, es hat ziemlich hart geschifft, rausgecrashed ist oder so rausgespinnt ist. Er hat sich noch einigermaßen retten, aber für mich schon mal das erste Mal so ein bisschen Foreshadowing gewesen, wie das so ein bisschen laufen wird. Weil Max Verstappen macht Druck von hinten, Norris macht einen kleinen Fehler, aber rettet es irgendwie noch und bleibt vorne. Und Piastri macht einen genug grossen Fehler, dass er nicht mehr viele Punkte rausholen kann aus dem Rennen. Eigentlich ein perfektes Foreshadowing für den Rest des Jahres. Jetzt bin ich da relativ schnell durch die Themen durchgerattert. Aber ich würde vor allem sagen, dass das McLaren-Zeug das Interessanteste war. Was behaltest du so von dem österreichischen, genau, australischen Grand Prix? Ich lese nur Austria. Ja, ich habe gedacht, so,
bin ich ein paar Ziele für ein Spiel schon weggeschlafen. Oder was? Ja, nein, also der Isaac, oder beziehungsweise der Hotjar, sein Crash, ich bin immer noch der Meinung, das darf gar nicht passieren, auch wenn jetzt du ein Rookie bist und auch das Geflamme nachher von ihm und so. Ja, es war schön und gut für Bilder, die es gegeben hat, aber ich finde irgendwie so. Naja, da weiss ich gar nicht, ich dazu mal im Podcast gesagt habe, ich finde das jetzt so gut, dass Emotionen zeigst in der Formel 1, ja, ist gut. Ich meine, inzwischen wissen wir alle, dass der Hadjar ein emotionaler Mensch ist. Aber ja, du musst heulen und dann nachher musst getröstet werden vom Hamilton. Naja, also ich kann sein, dass ich der Einzige bin, der das so ein bisschen kritisch sieht, aber ja, das ist ein bisschen am Rande erwähnt. Und tatsächlich Sainz, Duen und so, und ich glaube auch Alonso, die DNS, die es dort gegeben hat, war schon, weil ja wegen dem Regen sind ja die weißen Linien so rutschig gewesen. Eigentlich sind ja die immer noch mit so einer Speziallackierung lackiert, dass es eben nicht so rutschig sein, wenn es nass ist. Aber ja, das hat irgendwie in Australien nicht so gut funktioniert. Und der Liam ist ja auch rausgeflogen, hast du geschrieben, aber ich kann mich gar nicht mehr erinnern, wegen was oder was dort war. Und Bortoletto hat ja auch noch einen Crash gehabt, aber der ist nicht aufgeschrieben, aber das weiss ich sogar noch, der hat sogar noch einen Klapp gehabt. Aber dort ist die Aufhängung noch vorher gebrochen, bevor das überhaupt eingeschlagen ist. Das hat, glaube ich, ein bisschen weird ausgesehen. Ob über Curbs ist oder nicht? Ja, es kann sein. Also, oder vielleicht vom Spin her, dort, von der Kräfte aus gegeben. Das ist ganz komisch, aber das Styling müsste definitiv geschwächt sein, weil einfach von einem Spin bricht eine Aufhängung ja nicht. Aber das sollte man auch noch gerade sehen, dass das noch war. Aber ja, ich meine, du hast ja gesagt, jetzt eben wegen McLaren und so, ja, also ich glaube, dort hat man ja eigentlich noch nicht so gross rausgespürt, dass. Also man hat ja immer gewusst, dass der Norris im Sex sein Lieblingsfahrer ist und der Piastri mehr so, nur so am Rand ist, aber nachher hat eben dann der Norris ein bisschen Scheiße gebaut in den letzten paar Rennen oder in den nächsten paar Rennen, so muss ich sagen. Und ja, ich habe das Gefühl, dass dort eigentlich der Fehler, den ja der Piastri gemacht hat, ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich weiß, ja, der Max ist ja schon relativ close schon hinter dran gewesen. Also er wird sicher schon vom Pressure her sein, vom Max her. Ja, ist natürlich bitter gewesen, weil dort hat der Piastri auch wieder viele Punkte liegen gelassen. Wenn man jetzt ja, auf Ende Saison schaut, wäre das wieder wichtige Punkte gewesen, die er mitnehmen konnte, wo seine WM-Chancen natürlich dann auch noch ein bisschen verbessert hat. Aber ja, so ist es halt leider in der Formel 1. Eben, man soll eigentlich in jedem Rennen immer das Maximal rausholen. Das hat er aber dort nicht geschafft. Aber was dort schon erstaunlich ist, Russell P3, das ist eigentlich schon der erste Indiz gewesen, dass Mercedes eigentlich durch die Saison durch immer wieder mal ein bisschen aufs Podium fahren. Weil Mercedes ist dieses Jahr wirklich sehr, sehr strong gewesen. Das muss man wirklich sagen. Ja, es ist nicht vergleichbar mit den letzten 2 oder 3 Jahren, wo Mercedes hatte. Und man muss einfach auch ganz klar sagen, dass der Russell einfach unglaublich gut gefahren ist, die ganze Saison über. Also er ist wirklich nicht mehr, oder ich finde, man hat aber relativ lang die Rookie-Schuhe an in dem Sinne. Oder ich sehe zum Teil Fahrer sehe ich relativ lang noch als Rookies. Zum Beispiel für mich ist ein Yuki ist irgendwo durch in meinem Kopf auch immer noch ein Rookie. Wirklich? Und ja, aber es ist einfach so ein bisschen, weil ich glaube, eher, weil er so klein ist und so jung aussieht. Nein, überhaupt nicht. Für mich ist es eben so, dass man verliert die Rookie-Schuhe eigentlich erst, wenn man entweder aus der Formel 1 wieder rausgeht oder wenn man einfach 2-3 Performances hat und wo einfach so ein bisschen etablieren, mal, du bist ein bisschen für etwas. Du bist ein bisschen mehr als einfach nur einer, der 2-3 Jahre dabei ist. So. Und das sind einfach so Performances, wo für mich jetzt bei einem Yuki noch gefehlt haben zum Beispiel, aber bei einem Russell jetzt definitiv gekommen sind. Also ich sehe den Russell mittlerweile ganz klar, und ich habe wirklich, egal ob ich ihn mag oder nicht, ich muss einfach sagen, ich sehe ihn absolut als Championship-Contender für die Zukunft und ich bin mir sicher, dass er wird ein Championship holen. Und wenn Mercedes so weitermacht, dann wird er es auch mit Mercedes können holen, die Championship. Oder? Und die Season hat ihm gut darauf eingestimmt und sie hat schon gut angefangen damit. Oder? Ja. Genau. Und von dem her, ja, die Geschichte wird von den Siegern geschrieben. Wegen dem gehen wir jetzt am Ende der Rennen aber einfach über die ersten 3 Plätze drüber. Bei Bahnenrennen haben wir noch ein bisschen Honorable Mentions, wo wir noch andere Plätze auch noch erwähnen. Aber das gibt es jetzt in Australien nicht zwingend. Dort haben wir auf dem Podest gehabt P1 der Norris, P2 der Max und P3, wie du schon gesagt hast, der Russell. Ja,
Und dann ist es relativ zackig eigentlich schon weitergegangen zu China. Wenn es mich nicht täuscht, ist es sogar... hat es kein Gap dazwischen gehabt, gell? Back Das to back. weiß ich gar nicht mehr, ist ein bisschen lang her. Ich glaube es, ja. Ich schaue mal Irgendwie ist es so in Erinnerung. Ich tue mal auf Fact-checken, da ich da schnell Gehst du Fact-checken. Das ist eben das Gute, wenn man den Podcast zweite macht. Und ja, dort, ich sage mal, eine der Main-Stories, beziehungsweise es hat so ein bisschen zwei Main-Stories gegeben. Das eine haben wir schon ein bisschen vor dem Rennen gehört. Man hat so ein bisschen von Red Also es Bull ist gehört, Back-to-Back dass der Liam... ist Back-to-Back gewesen, siehst du jetzt. Dann eigentlich umso gröber, dass man das schon darüber geredet hat. Nämlich, man hat schon darüber geredet, dass der Liam eventuell den Platz könnte verlieren, nachdem er halt in Australien eigentlich rausgecrashed ist. Ich müsste sagen, so, oi, okay. Man hat aber noch nicht recht gewusst, ob das passiert oder nicht. Man hat aber schon davon gemunkelt. Und dann hat es Wochenende mal angefangen und wir sind mit dem ersten Sprint schon blessed worden. Hashtag blessed. Lewis Hamilton hat natürlich müssen das Sprint gewinnen, sodass wir alle wirklich den Ferrari-Hype haben davon glauben. Ja, wir haben wirklich alle Also, beliebt. Dort haben wir noch beliebt. Dort haben wir richtig hart beliebt. Ich meine, ich weiss noch, am Anfang von der Saison übrigens, ich habe ja Prediction gemacht, dass der Leclerc wird gewinnen. Also beim Kicktipp habe ich gesagt, dass er gewinnt, Championship. Ja, aber McLaren Dings hat die Meisterschaft. Ja, richtig aber... Banause sind wir gewesen, ey. Ja, aber das ist halt immer das. Wenn man auch nur sagen, ein Viertel Herz für Ferrari hat, wird man jedes Jahr enttäuscht. Das ist einfach... Du kannst nur so darauf hoffen. Das ist ja so, ja. Hey, nächstes Jahr ist unser Jahr, aber es kommt... By the way, wenn ich gerade noch reingrätsche wegen Kick-Tipp, Big Shoutout geht raus für den Magic Card Back-to-Back Champion Boys, ein Spiel, das wir immer machen. Dann haben wir das Kick-Tipp hat er gewonnen und Simi ist Zweiter geworden. Was? Ja, der hat einen hohen Jahr gemacht insgesamt. Ja. Ja. Wer ist der Dritte? Der Dritte ist Vroom Ferrari. Bro, finde ich absolut Legendenname. Ich weiß nicht, wer das ist, aber ich habe immer wieder im Kicktipp den Namen gesehen und ich dachte, Legenden. Vroom Ferrari, geile Sieg. Ich bin wahrscheinlich irgendwie nicht mal in der Top 10 oder ich habe die letzten Du Programme, bist 16. Ich bin 12. Ich habe auch verhängen, kann nachher Tipps abgeben. Ja. Aber es würde mich jetzt wundern, ob ich da irgendwo gesehen habe, was jetzt da der Magic Card angegeben hat, als wer Championship gewinnt. Aber das sehe ich aber glaube ich nicht. Ja, schreibe jetzt mal... Bonuspunkt 5 habe ich da einfach. Also müsste ihr ja schon irgendwo einen Bonuspunkt noch geholt haben. Ja, ich weiß nicht genau, was hat es alles gegeben? Ist es nur Championship-Fahrer gewesen, oder? Wer Bonus war, da sehe ich es ja. Konstrukteurwertung und wer Weltmeister wird. Und der Magic Card hat McLaren und Verstappen. Oh, damn. Und der Simi hat McLaren genommen und Leclerc. Geil, ich auch. Und für Ferrari, Leclerc, hure für Ferrari und Leclerc genommen. Krass. Oh Mann. Ja, aber das ist halt wirklich... Also vor der Saison hat es wirklich den Anschein gemacht, als ob das, was wir in China gesehen haben, einfach wird Standard sein. Also im Sprint, muss ich wohl sagen. Ja, oh Gott, ey. Ja, aber es hätte einfach nicht sollen sein. Und ja, ich glaube, über Leclerc werden wir schon noch genug Worte verlieren im Verlauf vom heutigen Podcast. Ja. Der könnte übrigens ein bisschen länger werden, wahrscheinlich. Ja, es ist irgendwann in der Mitte, wir machen 45 Minuten Timer und lassen den Mond Rest, wenn er versucht einzuschlafen. Oder es ist verpassen er ganz, ganz viel Gutes. Genau, aber wir wünschen schon mal jetzt gute Nacht. Natürlich, schlafen gut, träumen süß. So, wir machen weiter, wir kommen wieder hure vom Thema. Auf jeden Fall haben wir im Sprint ist es ja gut gelaufen bei Ferrari, im Rennen dafür gar nicht. Wir haben 3 Disqualifications gehabt. Jetzt wäre ich fast froh, wenn wir schnell fact-checken, wieso. Aber es war auf jeden Fall hure bitter gewesen. Also Punkte hätten sie, glaube ich, nicht schlechte gehabt, wenn sie mich nicht täuscht. Aber Ferrari absolut gar keinen Punkt bekommen. Beide Fahrer disqualifiziert und eben auch der Gasly. Und wenn ich es richtig in Erinnerung habe, ist das einfach mit dem Unterboden, glaube ich, gewesen. Also, Ferrari, Doppel-DSQ wegen Untergewicht, beziehungsweise Plankenverschleiß. Und DSQ Gasly ebenfalls wegen Untergewicht. Ja.
Genau. Das ist doch noch richtig in Erinnerung gehabt. Ja, bitter für alle Beteiligten. Lawson, bei ihm hat es dann auch nur für ein P12 gelangt und hat ein sehr schlechtes Quali gehabt und ein schlechtes Sprint. Und das hat dann nachher so ein bisschen sein Schicksal besegnet, wo wir dann in Japan noch mehr werden darüber reden. Besegnet? What the fuck? Besegnet. Genau. Das ist wie konstant und konsistent, genau. Das ist wirklich schlimm. Aber ja, das sind so die Sachen, die mir geblieben sind von dem Rennen. Ja, hast du noch etwas, wo ich wollte nur sagen, dass Stroll, wo in Ricciardo reinfahren, aber das war letztes Jahr gewesen. Nein, ich glaube, sonst kommt mir gerade nichts in. Also, ich habe wirklich, muss ich wirklich sagen, wo Ferrari dort richtig gerissen hat, habe ich so, oh, Ferrari is back. So richtig so, an ich gedacht man. Dann nachher, es ist wirklich im Rennen, ich weiß gar nicht, was sie gelandet sind, also was für eine Position sie eigentlich gekommen wären. Ich glaube, es war gar nicht mal so schlecht gewesen im Fall. Also ich bin mir das gerade schon am Auftun. China wären sie. Das ist schwierig zu sagen. Hm? Also der Charles ist von P6 und der Hamilton von P5 losgefahren. Das sehe ich mal. Mhm. Aber ich kann dir jetzt wirklich nicht sagen, was die eigentlich für eine Position gewesen wäre. Also was die Zieldurchfahrt gewesen wäre. Aber ich kann das hier sicher schnell nachschauen. Ja, ich bin ja gerade bei ChatGPT am Fragen. Nein. Ich habe noch nicht offen jetzt. Nein. Noch nicht habe ich offen. Aber ich habe noch eine andere gute Webseite, die ich schauen kann. Und zwar Rennen. Da sollte es eigentlich drin sein. So. Also Leclerc ist P5 vor und Hamilton 6. Ja, genau. 5. und 6. Oh mein Gott, das wäre eigentlich ein guter Genau. Punkt gewesen. Ja, Punkte, die ihnen sicher auch im Kampf um P2 geholfen hat. Ja. Ja, und da steht nur noch, Fernando Alonso hat DNFK Bremsendefekt und der Jack Doohan hat 10 Sekunden Penalty bekommen, weil er den Hatscher von der Strecke abgedrängt hat. Ja. Kann ich mich nicht daran erinnern, aber anscheinend war das so gewesen. Ja, aber in dem Fall so schlecht, wie China für ihn geendet hat, ist dann in Japan weitergegangen. Bei China übrigens haben wir Winner gehabt, Piastri. Sein dritter Win für seine Karriere war damals. Dann der Norris auf P2 und der Russell auf P3. Und ja, beim Doohan ist es gleich schlecht weitergegangen, wie es schon in China aufgehört hat. China 10 Sekunden Strafe und dann nachher in Japan der Crash mit dem DRS. Und magst du dich noch ein bisschen erinnern, wie es war mit dem Crash? Wieso das passiert anders. Also ich glaube, es einfach im Doohan liegt die Strecke allgemein nicht. Hast du gesehen, er hat ja super Formula-Tests gemacht. Yeah. Und ist in 3 Tage hintereinander in der gleichen Kurve abgeflogen. Ja. Das ist crazy. Also, aber ja, er hat... scheint ihm wirklich nicht zu liegen. Nein, wirklich nicht. Aber er hat ja gemeint, er könnte mit offenem DRS in die Kurve reinfahren. Wieso hat er das gemeint? Weil er es im Simulator so gemacht hat. Ja. Ja, Mann. Ich habe gelernt, ich habe gesehen, ich habe gehört, weißt und gelesen auch. Das ist, da haben wir auch schon darüber diskutiert in diesem Podcast dazu mal. Da sieht man wieder, dass Simulation mag sein, aber doch nicht ganz an die Realität herkommt. Weil der Impact ist recht übel gewesen. Also der Crash, den er hatte, ist nicht ohne gewesen. Und auch die Crashes, die ich jetzt bei der Superformula hatte, die sind jetzt auch nicht gerade ohne gewesen. Also das sind schon noch rechte Einschläge gewesen. Also der mag schon einiges wegstecken, das muss man ihm schon lassen. Ja, aber krass und bitter auch natürlich für ihn, aber eben dort ist dann auch klar gewesen, dass es wahrscheinlich nicht mehr so lange wird weitergehen mit ihm. Aber ich glaube, Swap war noch nicht dann gewesen, der Swap ist erst später gekommen. Ja, also sie haben wenigstens so ein bisschen eine Chance gegeben, nicht so, wie sie es im Liam gemacht haben. Ah ja, der stimmt. Liam ist nämlich schon der Liam ist nämlich ab dem Rennen schon ersetzt worden und ich glaube eben immer noch relativ dran, also das ist nie confirmed worden, aber ich kann mir schon vorstellen, dass Honda da relativ viel Geld in die Finger genommen hat und gesagt hat, look, wenn ihr den Yuki das Jahr noch probieren wollt, dann macht es doch gerade in Japan und dann haben sie wahrscheinlich noch ein bisschen Geld übergeschoben. Ist natürlich aber auch dort relativ enttäuschend gewesen. Der Yuki ist nirgends gewesen. Ich glaube, er hat nicht mal Punkte gemacht. Wenn's mir nicht täuscht, Yuki ist Platz 12 geworden, ja. Platz 12. Und ja, dann hat man eigentlich von vorne weg, schon wo der Yuki reingekommen ist. Im wunderschönen Red Bull. Im wunderschönen Red Bull. Schönste Livery von diesem Jahr.
100%. Mhm. Das wäre auch noch eine coole Abschlussfrage gewesen, eigentlich. Schönste Delivery. Aber ist eh klar, dass wir beide die gesagt hätten, glaube ich. Ja, ziemlich sicher, ja. Die war brutal. Ja. Gewesen. Die war wirklich krank gewesen. Ich muss unbedingt mir ein Modell Öltüli kaufen davon oder so. Das wäre hure geil. Anyway. Eben, ja, der Yuki-Swap war nicht sehr erfolgreich gewesen. Wir haben gedacht, dort schon gesehen, wieso. Es ist das Auto, es ist das Auto, das Problem ist. Und ja, das hat sich halt nachher für den Rest der Season auch durchgezogen. Was die Season auch sehr komisch war, ist generell so die Strafen, die verhängt worden sind. Zum Beispiel fürs Fluchen etc. Oder eben auch, dort haben wir uns, glaube ich, alle darüber aufgeregt, der Sainz hat in Japan noch vor dem Rennen eine 20'000 € Strafe bekommen, weil er zu spät an die National Anthem gekommen ist, weil er Magenprobleme hatte. Und das hat auch mal wieder ein bisschen für Furore gesorgt und einfach auch mal, ja, wieder gezeigt, wer wir so ein bisschen als Leader von der FIA haben, oder mit dem MBS. Ja, das ist, also eigentlich ist es voll die Frechheit. Ich meine, sorry, wenn du den Scheisser hast, kannst du dir doch auch nicht planen, wenn du musst auf den Topf säckeln und dann nachher, kann es ja halt wirklich halt dummerweise mal passieren, dass du dann aufs WC halt schnell musst gehen oder vorher aufs WC musst gehen, wenn, gerade die Nationalhymne kommt. Und dass man da kein Auge zudrücken kann, das verstehe ich ehrlich gesagt nicht. Aber eben, der FIA hat wahrscheinlich dann nachher wieder ein schönes Nacht gehabt und guten Wein gehabt und weiss nicht was alles. Also, ja, aber wo das Geld hingeht, ist ja auch nicht immer klar, oder? Ja, wahrscheinlich geht es Mohamed Ben Sulayem seine eigene Tasche, dass er... In sein Haarschäl. Ja, nein, ich wollte sagen, dass er wach in die Finger nehmen und nachher im Norris seine Haare verwuscheln die ganze Zeit. Ja, genau. Oder Fetisch, den er hat, ey. Alter, das geht mir gerade eiskalter Rücken drauf, wenn ich das wieder sehe oder höre. Das ist so komisch. Ich sage immer wieder, call me later. Call me later. Hast du übrigens auch ein bisschen, ich habe es leider nicht ganz geschaut, aber schon ein bisschen Clips geschaut oder vielleicht sogar ganz gesehen von der Preisverleihung. Ja, das hat er ja auch wieder gemacht. Ja, nicht nur das, wie er auch so Trophäe wird ihm Norris geben und er reißt es ihm anderen aus den Fingern, damit er sie ihm geben kann. So, Ja. Wieso bist du so? Ja. Zurück Das zum ist Thema. heimlich unter der Bettdecke bei dem, ich sag's dir. Das wahrscheinlich schon, ja. Zurück zum Thema. Das Rennen selber war eigentlich nicht wirklich spannend gewesen, bis auf den Punkt, dass der Max unerwartet das Rennen einfach komplett dominiert hat. Und wunderschön war eigentlich für Honda, dass sie noch einen Win haben können holen mit Red Bull zusammen, weil das ist ja eigentlich das letzte Jahr, wo sie zusammen arbeiten. Das muss jetzt offiziell, oder? Und nachher noch mit der Special Livery, mit dem Special Overall. Ja, also die Fans sind absolut crazy gegangen dann. Wirklich schön. Im Fall, by the way, den Overall hast du können bei F1 Authentics ersteigern, vom Yuki und vom Max. Der von Max ist irgendwie für 25'000 Pfund weggegangen oder so. Abartig, ey. Ah, das ist doch krank, Mann. Das ist abartig. Ja, hure Erfolg. Das erste Gebot hatte ich auch Abdrücke mit 500 Pfund. Ja, na gut. Also wenn Dann bin ich schnell überboten worden. Schnäppli. Das war wirklich ein Schnapper gewesen, dann bin ich schnell überboten worden, sagt er. Ja. Ja, auf jeden Fall haben wir dann das Podium gehabt. Max, dann Norris, dann Piastri und ja, es ist generell etwa so weitergegangen nachher. Ja, dann haben wir eine kurze Pause gehabt, jetzt bin ich enttäuscht, und dann sind wir auf Bahrain geflogen. In Bahrain muss ich dir ganz ehrlich sagen, ich habe die Highlights ein bisschen durchgespitzelt und es war ein Rennen gewesen, in Bahrain. Und gewonnen hat das der Piastri, der Russell ist zweit und der Norris ist dritt. Oder hast du irgendetwas Spannendes zu dem Rennen? Nein, aber man muss ja sagen, also du hast ja geschrieben, dass es McLaren Season gibt. Also mit dem meinst du wahrscheinlich den Satz dort, oder? Ja, looks like a McLaren okay. Season, ja. Genau. Dass es dann so ein bisschen evidenter geworden ist, weil sie sind, glaube ich, ziemlich dominant gefahren. Genau, also das Ding ist halt einfach, McLaren ist eigentlich schon immer ein bisschen stärker gewesen auf Bahrain. Und Bahrain ist natürlich halt, wo der Teamsitzer ist, also der, wo das ganze Geld herkommt. Also dort müssen sie natürlich auch ein bisschen besser performen. Also das ist eigentlich sozusagen wie für Ferrari Monza. Nur nicht mit den gleichen Emotionen wahrscheinlich. Aber nein, im Fall ganz ehrlich, ich kann dir im Fall nichts sagen, weil Bahrain, also ich habe es jetzt wirklich gar nicht auf dem Schirm, aber ich schaue jetzt da noch schnell kurz in
meine schlaue Agenda rein, ob ich da etwas noch drauf habe vom Bahrain-Rennen, ob da irgendetwas passiert ist. Mal schau da tatsächlich, Nico Hülkenberg disqualifiziert, Unterboden illegal. Und Carlos Sainz ist hat müssen aufgeben, Unfallschaden hat er gehabt. Jack Doohan, 5 Sekunden Penalty, Überschreiten von Streckenbegrenzung und Liam Lawson 15 Sekunden Penalty für Kollision verursacht. Eine heftige Strafe, die er kassiert hat. Aber warte schnell. Doohan, Crash in Australien, 10 Sekunden Penalty in China, Crash in Japan, 5 Sekunden Strafe in Bahrain. Oh mein Gott. Ja. Das war der neue Ocon. Das war der Der neue neue Ocon. Ocon. Ich schwöre. Ja, aber was der Situational- Lawson gemacht hat mit 15 Sekunden Penalty, hat er echt ein Rechtsvergehen gehabt. Dann. Es sind, glaube ich, 3 Einzelne gewesen, wenn ich es richtig in Erinnerung habe. Ich glaube, das eine Ja, weiss nicht, ich sehe nur- Off-Track. Ich sehe da nur, dass es Kollision verursacht. Mehr steht da nicht. Okay. Ja, ich habe gemerkt, Ja. es ist eine Off-Track und eine Kollision. Also 5 und 10 habe ich gemeint. Aber ja, ist halt schon länger her. Und eben, also Bahrain war wirklich für die Championship unbedeutend gewesen und auch nicht wirklich sehr spannend gewesen. Max ist aber nur auf einem P6 gelandet dort. Ja, das stimmt. Ja, dort Tatsächlich. haben wir halt alle. Also dort ist halt so noch klar gewesen, dass der Red Bull nicht dort ist, wo er sein sollte. Und dass McLaren die einzigen sind, die wirklich gut gestartet haben in die ganze Saison rein. Mal okay, Mercedes eigentlich noch, aber sonst ja. Ja, nachher ist es halt weitergegangen im Nahen Osten. Wir sind direkt auf Saudi-Arabien, ein Rennen, wo ich immer so ein bisschen zu kämpfen habe damit, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber was ich dafür umso cooler gefunden habe, oder also zu kämpfen, wieso nicht zu kämpfen damit? Bei mir so ein bisschen aus moralischer Sicht, dass wir überhaupt dort go Rennen fahren. Wenn vor, was ist das gewesen? 2 Jahre hat es ja noch da die Cash is Sache King. gehabt mit der Rakete. Ja. Ah ja, die Cash is Tankstelle, King. wo attackiert wurde, ist dort die, Ja, Aramco. Tankstelle. Ja, genau. Mhm. Aber und das sind so Sachen, wo ich muss sagen, habe ich ein bisschen Mühe damit. Aber dann gibt es immer wieder so ein bisschen Sonne am richtigen Fleck. Der Vettel war schon dort gewesen und hat die Opportunity eigentlich gerade genutzt, um ein bisschen für Gleichberechtigung sich einzusetzen dort, was ja wirklich wichtig ist in diesem Land. Dass man dort ein bisschen darüber redet. Und er hat dort unterstützt Race for Women. Das ist eine Go-Karting-Organisation, wo es junge Frauen in Saudi-Arabien ermöglicht, Rennen zu fahren. Und das habe ich wirklich noch cool gefunden, dass er dort sich ein bisschen dafür eingesetzt hat. Oder? Weil, ja, in einem Land, wo, sagen wir mal, die Basic Frauenrechte nicht um sind, wie dass sie überhaupt könnten voten, ja, finde ich, ist es relativ notwendig, dass man ja, ein bisschen offen ist mit so Sachen und hat auch ein bisschen darüber redet. Und finde ich cool, dass der Vettel sich immer wieder einbringt, dass er immer wieder zeigt, dass er doch auch nicht Teil davon ist. Haben wir auch gegen Ende der Saison immer wie mehr ein bisschen von ihm gehört. Und das, ja, einfach immer cool, wenn er mal wieder dabei ist. Genau. Ja, allgemein. Also immer einen guten Charakter am Grid und auch immer, also eben, immer noch nach wie vor sehr schade, dass der nicht mehr in der Formel 1 ist. Also ja, er ist schon noch aber nur noch eben so in Brasilien oder jetzt eben halt in Saudi-Arabien ist irgendwie noch da. Oder halt mal in Japan vielleicht noch, wenn es gut kommt. Aber vermisst sie schon auch noch recht und hoffe immer noch, dass er irgendwo mal reinspringen will. Jetzt sehe ich da mit dem ganzen Red Bull-Zeug mit ja, Christian Horner weg, Helmut Marko weg, Newey weg. Ja, es hat ja viel Gerüchte gegeben, dass er vielleicht dort auch noch kommt, irgendwie mal der Sepp als Berater oder irgendetwas. Aber ich denke nicht, dass der Sepp das macht. Aber vielleicht mal schauen, kommt er irgendwo anders noch rein in ein Team oder vielleicht irgendwie FIA-Boss, wer weiß. Wäre noch geil eigentlich. Aber Absolut. ich muss ehrlich sagen, dass das Race for Women, ich weiß, er hat es schon mal gemacht, aber jetzt das 2025 ist voll an mir vorbeizogen, da kann ich mich gar nicht mehr erinnern. Hingegen, auch was ich mich erinnere, ist der Crash von Norris gewesen, wie er in die Wand hineingebrettert ist. Mhm. Das ist, Das hast du gern gesehen. ja, das habe ich jetzt nicht sagen, aber ich habe es gedacht, ja. Aber nein, es ist natürlich im Q3 ist es gewesen, ja, ist er nachher von P10 gestartet und ist ja, dann gleich aber noch im Rennen weit vorgekommen. Also ich habe sogar die Tabelle auf, ist auf P4 am Schluss gelandet. Also von dem her, gerade Saudi-Arabien, wo ja nicht einfach ist zum Überholen, weil es ja sehr, sehr schnell ist und doch noch einigermaßen Kurven drin hat, ist er doch noch gut vorgekommen.
Und ist auch nur mit einer 9-Sekunden-Differenz auf den Piastri ins Ziel reingekommen. Also das ist schon noch recht strong, muss man wirklich sagen. Ja, das ist so ein bisschen, ich glaube, ich sage immer bei ihm so 1 von 10 Rennen, wo wirklich gut sind, wo er echt so auf einem Level fährt, wo es schwierig ist, ihn zu besiegen. Ist eins von denen gewesen, wo er wirklich gut performt hat. So. Ja, aber am Ende der Saison ist eigentlich jedes Rennen, also weißt du, eben, so ungern ich den Norris an, da muss ich wirklich auch anerkennen, also Ende der Saison ist er wirklich sehr, sehr strong gewesen. Also gerade eigentlich dort, wo der Piastri eigentlich so das Formtief bekommen hat, hat der Norris sein Hoch bekommen und dort hat er wirklich durchgezogen. Und das hat er wirklich gut gemacht. Da muss man ihm schon auch lassen. Also, dort bin ich schon auch Realist oder realistisch und sage das auch, wenn er wirklich gut fährt. Aber ja, eben, der Fehler im Qualifying hätte ihm natürlich nicht passieren. Hat natürlich dann von den Punkten her ein bisschen hinterher gespielt und ist dann nachher der Piastri vor dem Max und vor dem Leclerc so ins Ziel gekommen, eben nachher der Norris. Und dann auch wieder Russell und Antonelli, also wieder die 2 Mercedes-Fahrer, die haben immer wirklich über die ganze Saison wirklich gut Punkte gesammelt. Das ist schon noch krass. Was ich heftig finde, ist, wenn man zum nächsten Rennen vorher schaut, jetzt kommt Back to the Future Scheiß, wenn man zum nächsten Rennen vorher schaut und 1 Jahr zurück schaut, Miami, vor einem Jahr in dem Sinn, ist im Norris sein allererster Win gewesen. Und wenn jetzt so die ersten paar Rennen bis zu Miami vom 24 anschaust, das müssen wir uns mal wirklich noch durch den Kopf gehen. Dann hätten wir alle nicht gedacht, dass der Norris dieses Jahr die Championship gewinnen würde. Wenn du einfach nur die ersten Rennen bis zu Miami im 24 geschaut hast. Und dass McLaren das geschafft hat, in einem Jahr so einen Umschwung zu machen, oder eigentlich in 2 Jahren, weil sie sind ja wirklich, wenn du nochmal ein Jahr weiter zurückgehen, haben sie wirklich einfach etwa 6., 7. schnellste Auto gehabt. Sie sind wirklich eigentlich so ein bisschen schnellste von den Backmarkers gewesen. Und dann im 24 sind sie die schnellsten von den Midfielder gewesen. Und nachher jetzt im 25 sind es einfach die schnellsten gewesen. Der Wandel, den McLaren gemacht hat, da muss man wirklich einfach im Team mal sagen, Chapeau. Die haben die richtigen Leute eingestellt und die richtigen Entscheidungen getroffen, dass das Auto wirklich einfach so schnell hat können sein, wie es können sein. Und Miami ist für mich so ein bisschen zum ersten Mal die Realisation gewesen, so holy fuck, McLaren ist nicht mehr einfach ein Backmarker-Team. Wir sind wirklich McLaren kann wieder um eine Championship fighten. Das war für mich so das Rennen gewesen, wo das wirklich besiedelt hat. Dann. Gut, aber 2024 haben sie erst eine Championship gewonnen. McLaren. Ja, sie haben auch schon Championship gewonnen, aber trotzdem habe ich also kannst du nicht sagen, dass es ein Mitfeld-Team war, weißt du, was ich meine? Das ja, nein, aber ich sage bis zu Miami 24. Ach so, meinst du? Okay, sorry, dann ist es verstanden. Nur bis zu Miami 24. Und 23 sind es wirklich noch nie in so gewesen. Ich meine, also man muss es so sagen, 23 ist ja nur eigentlich der Norris der gewesen, der wirklich stark war und Ricciardo ist ja... Ist der Ricciardo schon gefahren dort? Oder ist es noch 22? Im 23? Nein, 23 ist er gar nicht mehr gefahren. Der ist ja nicht mehr gefahren, ja. Stimmt, scheiße. Alter, das ist ja Piastri schon gefahren, Alter. Okay. Zeit vergeht. Ja, okay. Ja, okay, ist gut. Ja. Jetzt bin ich gerade voll, jetzt sage ich, kein Ricciardo ist gefahren, weil Ricciardo ist ja im Vergleich zum Norris ist ja wirklich sehr schlecht gewesen bei McLaren. Ja. Aber das ist einfach noch 22 gewesen, das ist ja noch weiter zurück. Ja. Aber das war bei ihm einfach mental gewesen, sind wir ehrlich. Das ist nicht wegen dem Talent oder irgendetwas, das ist einfach irgendetwas in seinem Kopf ist passiert. In meinen Augen. Keine Ahnung, schwierig zu sagen. Aber ich glaube es einfach immer noch, wenn er bei Renault geblieben wäre, wäre es besser gewesen oder wäre es nicht so gravierend gewesen, weil McLaren hat ihn gebrochen, schlussendlich. Oder wie er mal zum Zach Brown nachher gesagt hat, in der Salad. Hat er auch schlussendlich gemacht, Zach Brown hat echt abgenommen, muss man wirklich auch noch sagen. Aber ja, eben, also ich finde schon auch, dass McLaren einen recht krassen Sprung gemacht hat und eben, wie du auch gesagt hast, die richtigen Leute geholt hat und auch natürlich die richtigen Hebel gezogen haben. Allerdings strategietechnisch haben sie es schon immer noch nicht so auf der Höhe, wie sie es sollten eigentlich auch, oder so wie ein Winning-Team agieren in meinen Augen. Weil ich finde immer noch, dass die Papaya Rules, also sie hätten schon denken in der Team Championship vielleicht weniger, weil dort sind sie ja eh dominant gewesen, aber gerade Driver Championship, der Deco hätte es schon viel früher drauf knallen, was das anbelangt.
Also wer da gewinnt. Also weißt, ich meine, wenn du so schaust, die Entscheidung, wer Fahrer-WM gewinnt, wahrscheinlich schon etwa 4-5 Rennen vorher können entscheiden. Gehe ich mal schwer davon aus. Wenn sie es richtig gemacht hätten. Aber mit ihren Papaya-Rules, jetzt kommen meine Stimme weg, mit ihren Papaya-Rules haben sie es auch wirklich bis eigentlich ins letzte Rennen hineingezogen. Ja, also ich glaube, generell Papaya-Rules, ich finde es an und für sich nicht schlecht, dass man beiden Fahrern die gleiche Chance und die gleiche Plattform kann geben. Ich finde, das ist gut. Es ist ein bisschen im frischen Wind, weil, ja, wie wir es von der Geschichte kennen, hat es eigentlich immer irgendwann, aber an einem gewissen Punkt mal einen Lieblingsfahrer gegeben oder einen bevorzugten Fahrer. Und ich sage, ja, in dieser Hinsicht für ein Winning-Team stimme ich dir irgendwo dazu. Aber ich finde, du musst halt einfach irgendwo auch eine Grenze ziehen, eben zwischen Fairness und oder du kannst zu overengineeren. Das ist das, was ich an den Papaya Rules bemängle. Dass sie halt einfach zu viel reinlängen. Und wieso zum Beispiel ist es nicht gut oder nicht okay, dass Teams gegeneinander Strategien aushebeln. Oder die haben in Ungarn haben sie das gemacht, da kommen wir später dazu. Und ab Ungarn hat es dann nachher gesagt, ja, das machen wir nicht mehr und so. Und weißt, also ich sage, gebt beiden Fahrer die gleiche Chance, aber das heisst in meinen Augen auch, lass beide Autoteams gegeneinander fahren. Schaut, dass ihr die Weltmeisterschaft gewinnt, klar. Aber sobald ihr die Konstrukteursmeisterschaft habt, und ich finde, dort hat es wirklich den Schalter umlegen müssen, hätten sie sich müssen dazu entscheiden, einen zu unterstützen. Und dann muss man zwar auch wieder sagen, wenn wir realistisch sind, der Piastri hat nicht mehr genug gut performt, dass wir ihn wirklich unterstützen können. Der Norris hat wahrscheinlich sogar ihn eingeholt, auch wenn sie den Piastri mehr unterstützt hätten. Und dann wäre es ein bisschen im Seich gewesen. Aber da sind wir wieder bei dem Punkt. Ab wenn entscheidest du dich, einen Fahrer über den anderen zu bevorzugen, dann müssten beide Fahrer in meinen Augen mehr Punktedifferenz zwischeneinander haben, als dass das die beiden hatten. Aber ja, ich glaube, das ist immer noch ein riesiger Diskussionspunkt und der wird auch nicht weggehen. Ja, ich bin sehr, sehr gespannt, ob sie etwas werden ändern, diese Papaya Rules, weil selbst wenn man sie gut findet, muss man halt wirklich ehrlich sein und sagen, sie sind nicht optimal. Oder? Ja, das ist so. Ich glaube, so McLaren hat selber auch gemerkt, dass sie ein bisschen anstehen, aber ob sie etwas werden ändern, ich glaube es auch, viel ist wahrscheinlich auch mit dem Vertrag von beiden Fahrern ein bisschen verbunden, weißt? Also wir wissen nicht, was im Detail drin steht, aber weißt, wahrscheinlich steht schon fix bei beiden drin, du bist kein Fahrer 2, du bist Fahrer 1 oder wir würden beide gleich behandeln, weißt? Und ich kann mir gut vorstellen, jetzt eben, weißt, bei einem Schumacher oder so ist klar drin gestanden, du bist Fahrer 1 und der andere ist der Fahrer 2. Da gibt es keine Diskussion drüber und so. Und ich kann mir schon gut vorstellen, dass wirklich bei denen drin steht, so, dass sie beide das gleiche Anrecht haben auf Championship und alles drum und dran und weiss ich was alles. Aber ja, eben gegen außen ist es halt immer schwierig, weil eben, wenn wir schon noch an Monza denken, dort mein Boy Piastri ist so gesackt worden dort vom Sack. Und ja, das war halt schon recht räudig gewesen. Aber egal, wir kommen ja nachher noch auf das. Wir sind eigentlich immer noch beim Miami Grand Prix, wir sind jetzt schon wieder abgeschweift. Wir haben gar noch nicht groß darüber geredet, was alles so passiert ist. Ich finde, es war einfach ein guter Punkt gewesen, zum Thema McLaren wirklich abhandeln. Sonst reden wir den ganzen Podcast nur über das Gleiche. Ja, wir werden Obama wahrscheinlich wieder auf die zurückkommen. Das ja. Aber zumindest ihre verbesserte Performance habe ich angesprochen. Und beim Rennen selber gibt es, ich sage jetzt in der Off-Track spannende Sachen. Also einerseits mal, der Doohan hat in Miami sein letztes Rennen gehabt. Auch das ziemlich unspektakulär. Nachher haben wir Lego-Autos gehabt. Eine richtig geile Aktion gewesen, wo sie dann mit den Lego-Autos rundherum gefahren sind. Und für mich eine der coolsten Nachrichten war, dass der Max dann ein Papi geworden ist. Habe ich wirklich cool gefunden. Vor allem, er ist auch immer mit der Penelope, das ist eine Tochter von der, wie heisst sie? Vom Kwiat. Tochter vom Kwiat, ja. Ja, wie heisst sie? Von der Kelly Piquet. First I take your seat, then I take your wife, then I take your kid. Genau, Tochter von Kelly Piquet. Und ich finde es einfach schon immer cool, wie er so mit ihr umgeht. Und dann haben wir gedacht, also, ja, okay, das passt. Also, dass der Vater wird,
Das passt und ich habe das Gefühl, er wird ein deutlich besserer Vater sein als sein eigener. Ja, ich glaube es auch. Ich glaube nicht, dass er sein Kind mal wird an einer Tankstelle stehen zum Beispiel. Der Jos, Alter, Mann. Der Jos. Auf jeden Fall hat das dann... oder hast du gerade noch etwas zu meinen? Nein, also ich wollte nur sagen, ich glaube, sonst am Rennen an sich, also ich schaue hier auch noch kurz in mein schlaues Büchlein rein, was hier steht. Aber wir hatten einen Sprint einerseits einmal. Dort... was haben wir da gehabt für Ausfälle? Also wir hatten mal Fernando Alonso, Kollision mit Lawson. Dann haben wir den Sainz gehabt, Unfall, Reifenschaden hinter links und der Leclerc nicht gestartet, Unfall auf dem Weg in die Startaufstellung. Im Sprint. Ah, was? Sprint merke ich mir, so Sachen hat wirklich einfach gar nicht. Hat es nicht Regen gehabt? Ja, es hat Regen gehabt. Das weiß ich noch. Und Albon, 5 Sekunden Penalty, minimale Zeit in dem Safety Car unterschritten. Lawson, Kollision mit dem Alonso 5 Sekunden. Berman 5 Sekunden Penalty, Manöver mit Hülkenberg in der Box. Okay. Verstappen 10 Sekunden Penalty, Kollision mit dem Antonelli in der Box. Ich kann mich also nicht erinnern, also ganz ehrlich, das Sprint habe ich jetzt gar nicht im Kopf finden. Habe ich gar nicht drin. Aber wir gehen noch schauen, hier kurz eine Sekunde da ins Rennen über schauen, was da noch passiert. Da haben wir auch noch etwas drin. Oli Berman, Defekt Power Unit. Runde 27 war das gewesen. Liam Lawson, also das ist auch ein Tourkandidat. Ja. Hat aufgegeben, Unfallschaden. Gabriel Bortoletto aufgegeben. Und Jack Doohan. Startkollision mit Lawson und darum hat der Lawson dann nachher aufgegeben. Yuki Tsunoda 5 Sekunden Penalty-Geschwindigkeit in der Boxengasse überschritten. Okay, genau, wir halten fest, Doohan hat kein einziges Formel-1-Rennen ohne Incident. Oder ja, ohne Penalty, ja, oder irgendwie, ist das irgendetwas, ja. Also man müsste vielleicht noch das Ding anschauen, das Abu Dhabi 24, aber wüsste ich jetzt gerade auch nicht. Kann ich dir sagen, 1 Sekunde. Wenn wir dort etwas kann. Warte, Abu Dhabi, da haben wir es. Und einfach noch schnell zum Liam. Oder hast du es schon? Ich habe es schon. Nein, da hat er nichts gehabt. Wow. Da sehe ich aber noch, Bottas Unfallschaden, hat er ja Penalty bekommen, nicht vergessen. Wenn er jetzt wieder kommt, 2026, muss er einen Penalty zuerst noch absetzen. Das ist ein Grid-Penalty. Oh mein Gott, wie lange sind die? 12 Monate, oder? Die verfallen, glaube ich, nicht, meines Wissens. Also den hat er immer noch. Also wenn er kommt, hat er dann gerade mal einen Penalty von 2024, den er muss absetzen muss. Stell dir vor, sie turnen ab, kommen zum ersten Rennen, Schockrennen mit Regen, Chaos, alles drum und dran. Und er wird seinen ersten Race-Win mit Cadillac holen, aber kommt es nicht über... Nein, wobei ist ein Grid-Strafe. Das ist ein Grid-Penalty, ja. Oder er holt die erste Pole für Cadillac und kann nachher nicht von der Startposition starten. Ja, das wäre bitter. Das wäre richtig bitter. So, das ist meine erste wilde Prediction für nächstes Jahr. Ich habe gerade gesehen, wie ich Barcelona geschrieben habe. Der Barcelona. Gut, wir sind aber noch nicht so weit. Wir gehen weiter zu Imola. Imola ist crazy. Also noch schnell kurz, Piastri hat gewonnen, Hattrick, Norris stimmt, Platz 2 und Russell Platz 3 in Miami, wieder Mercedes am Start gewesen, ja, und jetzt gehen wir auf Imola. Absolut korrekt. Genau, Piastri Hattrick übrigens, richtig krank, richtig geil. Wir gehen auf Imola und Imola ist einfach schon mal eines der ersten absoluten Off-Track-Dramen gewesen. Und wo wir das so aufgeschrieben haben, ich glaube, wir haben beide gesagt, so, was, das ist noch das Jahr gewesen. Oliver Oakes ist nicht mehr Team Principal von Alpine. Und ich bin über das haben wir nicht geredet. Haben wir nicht darüber geredet? Ach, okay, wir haben stimmt, über ein paar Sachen angeschaut. Oh das mein Gott, das Jahr das war ja dort, wo sein Brüder verhaftet wurde in Abu Dhabi oder so, oder nicht? Irgendetwas wegen Geldwäscherei. Und der ist ja der untertaucht. Genau, der Brüder ist untertaucht und er hat einfach auf einen Rücktritt gemacht. Und ich frage mich bis jetzt noch, wieso machst du einfach den Rücktritt als Team Principal? Wahrscheinlich hat er aber schon auch Dreck am Stecken. Und das Geilste ist, er ist am gleichen Tag oder am gleichen Wochenende ist er dann wieder bei Hightech in der Garage gestanden. Dort, wo er ja zuerst Team Principal war. Ja, und
ich habe das so hure schade gefunden, weil der Ollie Oaks ist echt für mich so, ich hätte richtig gern gesehen, wie der performt, weil der ist bei Hightech so gut gewesen, so sympathisch immer in den Interviews, eine richtig gute Grundhaltung von ihm. Aber ja, das ist dann einfach fertig gewesen. Also absolut wild. Ich muss sagen, korrigiere mich, wenn du irgendetwas anderes noch gehört hast, ich habe nichts anderes gehört von dieser Geschichte. Das ist einfach, nachdem ist das einfach gegessen gewesen und niemand hat mehr darüber geredet. Ja, also auch von ihm hast du nichts mehr gehört. Also ich kann mich nicht mehr erinnern oder so, dass ich irgendetwas gehört habe. Aber ja, Sonst krass, mal... stimmt. Also das ist wirklich, das ist 2024 gewesen. Also, ich meine, es ist 2024 gewesen, so muss ich sagen. Aber stimmt, das war das Jahr gewesen. Das ist eben so krass, die Saison irgendwie so rückwirkend denke ich so, ja, es sind schon ein paar Rennen gewesen. Aber was eben so off-track so ein bisschen passiert ist, hey, so Sachen denke ich mir so, shit, das war doch letztes Jahr gewesen. Aber wer ist jetzt eigentlich bei Alpine der Teamchef im Moment? Ja, de facto niemand, aber eigentlich der Flavio. Ja, stimmt. Ja, stimmt. Genau. Stimmt. Er ist aber nicht offiziell als Team Principal eingetreten. Es könnte also wirklich gut sein, dass wir jetzt über die Winterpause noch ein Dings bekommen. Ich schaue jetzt gerade mal schnell kurz, was bei Alpine steht. Wir über Alpine. Teamchef ist ein Steve Nielsen. Steve Nielsen? Mhm. Bei Dings, bei Alpine, Teamchef? Ja. Na gut, Teamchef oder Team Principal? Team Principal. Teamchef. Und der Technikdirektor ist der David Sanchez. Motorchef, der wird es nicht mehr geben. Aber also das zeigt ja mal, wie heftig das bei Alpine abgegangen ist die letzten paar Jahre. Ich kenne keinen von denen. Normalerweise kennst du immer so ein bisschen, keine hat man mal gehört. So zum Beispiel Alain Permain oder so, wo wir dann später noch darauf sprechen können. Aber das ist krass. Kenne ich gar nicht. Steve Nielsen ist im Oktober ist er Teamchef geworden von Alpine. Ich habe gar nicht mitbekommen, Mann. Was? Ja. Okay, gut. In dem Fall Steve Nielsen ist der... Und der Flavio ist Executive Advisor. Ist der Briatore. Ja, aber der hat nie Dings angenommen. Okay. Ja, auf jeden Fall, ich habe noch schnell beim Oaks geschaut. Also er ist jetzt auf jeden Fall wirklich einfach wieder zurück bei Hightech Motorsport. Und that's it. Also irgendwie war nie mehr irgendetwas anderes gewesen. Wegen dem verstehe ich umso weniger, dass er nicht mehr bei Alpine war. Vielleicht hat er aber einfach sich selber gedacht, so, das mache ich nicht mit, das Drama, das da hier ist. Weil ja gerade Anfang Jahr ist Alpine schon sehr in der Luft gestanden, ob die nicht sogar verkauft werden etc. Die Zukunft ist eigentlich bis jetzt auch immer noch nicht viel klarer. So. Ja, okay. Aber ja, was also einfach nur, dass ich es gesagt habe, der Steve Nielsen, ich habe mir jetzt kurz ein bisschen schlau gemacht, jetzt weiss ich, wer das wieder ist. Der ist tatsächlich schon mit dem Briatore zusammen hat der Renault geleitet gehabt, die zwei. Und wo der Briatore, wo der Briatore dann nachher den Verweis bekommen hat, dass er nicht mehr an der Formel 1 Grand Prix sein und nicht mehr Teamchef sein und alles drum und dran, ist ja dann nachher, der Steve Nielsen ist dann nachher bei der Formel 1 angestellt gewesen. Aber doch. Ich habe doch gemeint, das war doch der, wo da die rotierende Steward... Sporting Director war er, ex-FIA Sporting Director. Das ist doch, die haben es gesagt, also Steve Nielsen und irgendwie noch ein oder zwei andere, glaube ich. Und der Briatore hat früher mit dem schon geschafft und jetzt hat er ihn wieder geholt. Ja, okay. Der kriegt schon jeder über den Briatore, ist unglaublich. Ja, der ist einfach ein Schnorri, der weiß. Der weiß. Ja, aber also bei Imola ist auch wieder mal, aber das ist halt typisch für Imola, bis auf den absolut kranken Overtake von Max Verstappen. Das ist jetzt, glaube ich, mittlerweile sogar Overtake of the Year geworden, wo er round the outside in Turn 1 oder Turn 2, wenn man so will, gegangen ist in Piastri. Wirklich richtig, richtig geil gewesen. Aber außerdem ist eigentlich der Rest alles Dings gewesen. Off-Track, wo geil war, eben das mit dem Oliver Oaks. Und dann ist dort übrigens auch an dem Wochenende, oder das Wochenende vorher, ist dann die Stehung vom Franz Herrmann,
Meme. Wie du Franz wo auch du geschrieben hast, ist auch ganz wild, ey. Ich Franz sehe, ja. mit Wieso TZ, habe ich ein Alter. TZ, Alter? What the fuck? Und Hermann klein. Und mit einem R. Das ist der Franz. Hermann! Hermann. Oh Mann, ey. Oh Mann, Alter. Jetzt passiert, wenn ich mit zu wenig Schlaf etwas vorbereite. Ja, aber auf jeden Fall, dort ist er ja den GT3-Test fahren, wo er nachher an der NLS ist gefahren später in der Season. Und dann hat er tatsächlich dort auch einen Track-Rekord gebrochen, anscheinend. Man hat aber die genauen Zeiten, glaube ich, nie veröffentlicht. Und auch nicht, was für BP, also wie sagt man, Performance. Man hat ja bei der GT3 immer so Performance-Einbußen, je nach Klasse. Aber keine Ahnung. Kann ich nicht Auf jeden sagen. Fall haben wir auch nicht genau gesagt, mit welcher Klasse oder mit was für einer Drosse liegt, dass er gefahren ist. Aber ja. Also ja, ich weiss nur, er ist irgendwie Porsche gefahren, der nicht eben voll offen war, weil er ja eben die Lizenz für den Nürburgring nicht hatte, dass er teilnehmen darf. Und dann hat er, glaube ich, immer gesagt, ja, das sei schon langsam. Ja. Und trotzdem hat er dann den Track Record gebrochen. Und ja, auf der Strecke, das Einzige, was ich noch notiert habe, ist, dass der Colapinto sein erstes Rennen hatte, rausgecrashed ist und that's about it, was ich vom Rennen aufgeschrieben habe. So. Ja, ich weiss immer noch, beim Colapinto, es hat ja nachher dort noch den Skandal gegeben, dass ja anscheinend im Jack Doohan, der Mick Doohan, einen Post veröffentlicht hat auf Instagram, wo der Colapinto ja abgeflogen ist und irgendwie etwas so einen Kommentar geschrieben hatte, von wegen so, ja, dass er besser sage als der Jack Doohan, so, weißt du, sarkastisch gemeint. Drama gegeben. Ja, aber das ist ja nur ein Fake-Post gsi, wo nachher der Mick Doohan so können bestätigen und auch sein Sohn und auch, glaube ich, der Colapinto selber hat geschrieben, dass das ein Fake sei. Dass das ja anscheinend eben von argentinischen Fans herkommen sei, um einfach ein bisschen mehr Hate auf die Doohan-Familie auszulösen. Finde ich auch bodenlose Aktionen so etwas, aber ja, ich glaube, es ist mir jetzt auch noch in den Sinn gekommen, weil ich das gelesen habe mit dem Colapinto-Crash und dann ist mir das wieder in den Sinn gekommen. Aber finde ich einfach auch, das ist etwas, wo nicht in die Formel 1 gehört. Ich glaube, sogar Alpine hat noch ein Statement auch dazu veröffentlicht. Ja, ich finde es immer schade. Oder? Ich sage, eine gewisse Passion ist notwendig, ist cool, aber Passion darf nicht zu so etwas sich entwickeln. Oder? Dort haben wir auch in Mexiko da so ein Problem gehabt mit Leuten, die sich geprügelt haben und so. Und das gehört einfach nicht nur in Formel 1, sondern in meinen Augen einfach auch gar nicht in irgendeinen Sport rein. Ja. Aber ja, weil lieber ist ein Sport da, um ein bisschen Frieden verteilen, anstatt Hass verteilen. Genau, das ist es. Imola abgeschlossen, oder die wir abschließen mit dem Max auf P1, Norris auf P2 und Piastri auf P3. Dort haben wir sogar noch eigentlich gegen Ende fast einen Fight gehabt. Norris hat den Max aufholen, aber dort war die Strategie von McLaren nicht genug gut gewesen, dass der Norris den Win noch hat können holen. Genau. Und noch zu den DNS, die es schon noch geht. Der Kimi Antonelli, der hat ein defektes Gaspedal gehabt, also im Heim Grand Prix. Sie war seine ganze Schulklasse schon, glaube ich, Er ist schon eigentlich in der Schule. Der hat ja alle ins so. Paddock eingeladen, das ja. war noch. Und hat ja dort eigentlich richtig schlecht performt, kann man so sagen. Also wäre auf P8 gewesen, aber ich glaube, das Qualifying an sich ist nicht so gut gewesen. Es war ja so das erste Rennen in Europa gewesen, wo ja der Antonelli ein bisschen geschwächelt hat. Es war schon wirklich so gewesen, dass er eigentlich bei den nicht-europäischen Rennen sehr stark war, aber bei den europäischen Rennen war er wirklich schlecht gewesen. Und Ocon hat auch einen DNF gehabt, der hat einen Power Unit Effekt gehabt, sowie eigentlich auch der Berman, ja, das Rennen zuvor in Miami. Genau, Strafe hat es keine gegeben, aber. Und dann gehen wir weiter zum Monaco Grand Prix. Und Monaco Grand Prix, der ist dann wiederum eigentlich so ein kleines Rennen gewesen, wo es Strafen gegeben hat, und das nicht gerade wenig. Weil wir haben dort das erste Mal eigentlich so ein Rennen gehabt, wo man zweimal stoppen musste, und somit sind eigentlich so die ganzen Strategien schon relativ klar gewesen, wie sie gefahren werden. Wobei wir können sagen, man zieht es wirklich, wenn der Reifen mag, bis ganz ans Ende. Das haben, glaube ich, auch 2-3 Fahrer gemacht. Man hat einfach auch immer schnell auf einen Safety Car gehofft.
Es hat aber meines Wissens kein Safety Car gegeben. Ich bin mir aber nicht zu 100% sicher, muss ich ehrlich sagen. Aber es ist schon so gewesen, dass es sehr, sehr langweilig war. Wir haben ja auch gesehen, zum Beispiel, wie der Russell bewusst den Corner Cut gemacht hat, zum, glaube ich, auch Williams vorbeikommen, weil Williams einfach mal komplette Strassensperre gemacht hat. Und ja, der Russell hat das einfach so riskiert, dass man halt eben vorkommt, hat nachher eine Penalty bekommen. Aber ich schaue jetzt gerade gescheit, ich finde da gar keine Penalty, aber ich bin mir ziemlich sicher, es hat ja recht viele Penaltys gegeben dort, aber ich finde da gar keine Ich finde es gerade hella funny, weil ich mein Mikrofon ist muted und ich habe gedacht, wieso redest du über mich drüber, Alter? Ja, du hast das Mikrofon gestimmt, darum habe ich gedacht, jetzt rede ich einfach weiter, Ja. wahrscheinlich kannst du irgendetwas machen. Nein, ich habe auch sogar dir geantwortet und ich habe auch den Übergang machen mit dafür ist das nächste Rennen hart bestrafend gewesen mit einer neuen Regelung, wo wir 2 Stops hat müssen machen. Zu den Safety Cars, nein, es ist glaube ich, also wenn ich es richtig in Erinnerung habe, ist das erste Mal Monaco gewesen, seit einigen Jahren, wo wir gar kein Safety Car hatten. Irgendwie ist mir das so geblieben. Und ja, also es ist wirklich einfach keine gute Idee gewesen mit diesen 2 Mal stoppen. Also das hat das Rennen kein bisschen spannender gemacht und es hat nur noch mehr eigentlich das Rennen nur noch auf die Strategie begrenzt, was sie ja eigentlich gehofft haben, dass die Strategie das spannend macht. Aber es hat dem ganzen Spektakel einfach überhaupt nicht geholfen. Ah, das hat gar nicht so viel Strafe gegeben. Also da sehe ich nur, a 10-second time penalty is the standard for leaving the track and gaining an advantage. Russell was one of the harsher drive-through penalty. Ah, er hat eine Drive-through penalty bekommen. Wer der Russell? Der Russell, ja, hat eine Drive-through penalty bekommen, ja. Krass. Kann ich mich nicht mehr dran erinnern. Nein, ich auch nicht. Das ist schon krass, ey. Aber ja, das Rennen war wirklich sau langweilig gewesen. Sie haben gehofft, es gibt mehr Spannung, aber das war wirklich tote Hose gewesen. Aber Williams hat Double Points geholt mit der Aktion, die sie gemacht haben. Sie haben wirklich Strassensperre gemacht. Und, das ist doch das, das weiss ich noch, das habe ich vor Monaco, habe ich glaube im Imola-Podcast, habe ich es gesehen, das könnte passieren, dass halt einfach das nachher ausgenutzt wird, zum Gaps bilden, zum einfach einen DRS-Train machen und genau so ist es passiert. Also einfach langweilig wie Sau. Ich meine, das war so easy gewesen, dass man das schon vorher hätte können predikten, bevor man so eine Regel setzt. Aber ja, sie haben es unbedingt probieren. Da habe ich noch weitere Notes gefunden. Lewis Hamilton received a replace grid penalty for impending Max Verstappen in Q1. Oliver Burman received a 10-place grid penalty for overtaking Carlos Sainz under the red flag condition during the second free practice session. Lance Stroll received a 1-place grid penalty for causing a collision with Charles Leclerc during the first free practice session. He also received a 3-place grid penalty for impending Pierre Gasly in Q1. Both penalties made no difference due to Oli Burmans penalty. Okay. Also er hat 4 Grid-Penalties bekommen. Also. Irgendwie, wenn du so die ganzen Penalty-Punkte so ablesest, zeigt mir das extrem auf, wie unsauber zum Teil die Rookies am Anfang sind. Oder jetzt eben auch das mit also der Lance. Also der Lance. Ja, na gut, aber das ist der fährt das Auto sauber. Ja, also generell, einfach so ein bisschen die erste halbe Season ist für viele Rookies, nicht für alle, für viele Rookies einfach gar nicht so gut gewesen. Und das merke ich immer wieder, wenn du die Sachen von lesen. Ja, by the way, wenn wir da schon von wegen einer Penalty reden, was vielleicht auch noch spannend ist, sind Penalty-Punkte. Wo es ja gibt. Wie ihr ja alle wisst, wenn man einen Scheiß macht, gibt es ja so für Penalty-Punkte für auf die Superlizenz drauf und ab 12. Ja, genau, ab 12 Penalty-Punkte wirst du ein Rennen gesperrt. Kevin Magnussen 2024, Paradebeispiel, hat das dann nachher kassiert, müssen das Rennen aussetzen. Ist glaube ich in Baku gewesen, wo nachher der Oli Burman gekommen ist. Hat ja gerade in Monaco dort ist das gewesen dann, ja. Anyway, jedenfalls der Oliver Burman tatsächlich am meisten Penalty-Punkte, 10 Stück, und die ersten verfallen erst am
23. Mai. Also 2 verfallen dann. Also er ist noch so recht kritisch. Also er muss ein bisschen aufpassen, gerade Anfang Season, weil sonst könnte er eine Rennsperre bekommen. Yuki Tsunoda Platz 2, der ist aber nicht mehr relevant, weil die verfallen außer der wird irgendwie noch einen Einsatz bekommen, weil irgendeiner krank ist, aber das glauben wir jetzt mal nicht. Liam Lawson Platz 3, 6 Penalty-Punkte. Lance Stroll 6 Penalty-Punkte. Kimi Antonelli 5, Piastri 4, Duen 4, auch nicht mehr relevant, Sainz 4, Verstappen 3, Albon 3, Lewis 3, Gasly 2, Bortoleto 2, Colapinto, Charles und Ocon 1 und der Fernando, Hadjar, Hülkenberg, Norris und der Russell 0. Krass. Also das sind ganz viele Fahrer dabei, wo ich nicht gedacht habe, dass sie dieser Wegen wenig Penalty-Punkte haben. Und ich muss auch ehrlich gesagt sagen, ich bin sehr erstaunt darüber, dass der Behrman so viel hat. Vor allem, weil er halt erst auf eine Saison und etwa 3 oder 4 Rennen gefahren ist. Am 5. Juli verliert er 4 Penalty-Punkte. Am 5. Juli, was war das für ein Rennen gewesen? Das wäre ich froh, wenn du fact-checken. Ja, das mache ich jetzt gerade mal schnell, weil das muss ja irgendwie so, muss das Kanada sein? Das ist ja völlig krank. Was hat denn der gemacht? Das ist abartig. Ich kann mich gar nicht erinnern. Na gut, das könnte auch schon Monaco. Großbritannien. Ich schaue gerade mal schnell. Barcelona, vielleicht. Barcelona. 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 Oh Mann. Was ist denn eure Lieblingshauptstadt? Sorry. Ja. Das ist, glaube ich, wirklich Großbritannien gewesen. Ja, tatsächlich. Was hat er denn gemacht? Also ich weiss noch, dass ein Spin, den er hatte, in Dings rein, in Pit Entry. Das hat er, glaube ich, etwas dafür bekommen. Und hat er dann nicht noch eine Strafe nicht richtig abgesetzt? Er hat viel, stimmt, in Großbritannien hat er viel Böcke geschossen. Ich schaue jetzt gerade mal schnell kurz. Penalties da ist nicht... Schau es dir an, schreib es dir auf für nachher, wenn wir über Britannien reden. Wenn wir dann schon dort sind. Weil du noch schnell Monaco abschließen noch mit das Einzige, was so richtig sauber war, ist im Norris sein Track Record. Er hat nämlich im Rennen dann die schnellste Rennrunde ever angehauen. 1 Minute 09,954 ist die schnellste Zeit in Monaco. Ist halt doch relativ ein cooler Stat, die zu haben, weil ich glaube, es gibt keine andere Strecke, wo ein Speed über eine Runde so wichtig ist wie in Monaco. Gewonnen hat er schlussendlich noch. Also Norris war P1, Leclerc auf P2 und der Piastri dann auf P3. Und somit kommen wir direkt weiter nach Barcelona. Barcelona hat schon mal ein bisschen speziell angefangen. Das kannst du nicht mehr ernst nehmen, Mann. Sorry. Barcelona, mit Leute. Der Lance hat das Quali zwar gemacht, hat aber nach dem Quali gesagt, meine Hand tut weh, Papi, ich will nicht fahren. Und hat dann nachher, na gut, ich sollte das nicht so tun, vielleicht hat er wirklich ein Problem mit seiner Hand. Auf jeden Fall hat er nachher das Rennen nicht antreten, da er aber das Quali schon gefahren ist, hat Aston nicht einen Ersatzfahrer brauchen, weil qualifiziert heisst, du musst fahren und wenn du nicht kannst fahren, wirst du disqualifiziert. Und ja, das ist dann schlussendlich so auch gekommen. Der Alonso hat dann alleine dürfen das Rennen bestreiten. Nicht, dass es wirklich viel Unterschied gemacht hat für Aston Martin. Die sind Anfang der Saison wirklich einfach nicht irgendwo gross dabei gewesen. So. Genau. Und dann das Rennen an und für sich ist, ich sage jetzt gar nicht mal so schlecht gewesen. Also es hat wirklich Spass gemacht zum Zuschauen, das weiss ich noch. Vor allem hat der Verstappen relativ für Action gesorgt. Nicht das letzte noch, wo es nach einem, ich glaube es ist nach einem Safety Car Restart war, oder Virtual Safety Car, bin mir nicht mehr sicher, hat es dann ein bisschen Drama gegeben zwischen dem Ehepärli, Russell und Verstappen, wo der Verstappen dann also muss man einfach sagen, viel zu aggressiven Move gemacht hat gegenüber dem Russell und dem wirklich dann in die Seite reingebrettert ist, muss ich auch sagen, ist nicht okay gewesen in meinen Augen. Aber natürlich entertaining ist es auf jeden Fall gewesen. Und ja, dort hat der Max dann auch ein Penalty dafür bekommen. Ich weiß gar nicht, ob es 5 oder 10 Sekunden ist. Und
das ist ja so ein bisschen eines von diesen Punkten, wo man sagt, hätte Fahrradkette, hat ihm wahrscheinlich die Championship gekostet. Es gibt noch andere Fälle, die dort noch dazukommen. Aber ja, das sind so Mini-Impressions zu Barcelona. Ja, eben, wenn er das nicht gemacht hätte, dann hätte er die Championship gewonnen. Ja, und wenn der Antonelli in Katar nicht einen Fehler gemacht hat, hat er die Championship gewonnen. Ja, genau. If. Genau. If my mom had balls, she would have been my dad. Ja, genau. Nein, also ich glaube, Barcelona ist eigentlich immer ein gutes Rennen. Ich kann das Barcelona jetzt nicht sagen, ist wohl schlimm. Also es ist, für mich ist es eigentlich wirklich immer ein gutes Rennen. Also klar, überholen ist nicht so einfach, weil du hast eigentlich nur noch die Start-Zielgerade, die du überholen kannst. Sonst ist es schwierig, aber sonst an und für sich, ich mag die Strecke so gut. Und ich bin ja richtig froh, dass sie ja weiterhin noch im Kalender bleibt, trotz Madrid, wo ja jetzt kommt 2026. Ich hoffe auch schwer, dass sie drinnen bleibt. Jetzt, wo ja noch Portimao reinkommt, dann hoffe ich nicht, dass das irgendwie dann plötzlich mal alles rausdroppt. Denn es wäre ziemlich scheiße. Ey, ich glaube, du bist so ein Sack, ey, wirklich. Extra runtergescrollt. Weil ich dachte, was schreibst du mir da? Hey. Mann. So, wir machen weiter. Wir gehen auf Kanada. Weil, ja, dass wir wegkommen von dem Barcelona. Barcelona? Also, ich muss erklären, ich musste ihm ein GIF vom Drachenlord schicken, wo er so ein Küsschen rausgibt. Das war mir wichtig. Auf jeden Fall Barcelona haben wir abgeschlossen mit dem Piastri auf dem Podest, also P1, der Norris auf P2 und der Leclerc auf P3. Kanada ist der Preview vom F1-Movie. Dort gerade eine Zwischenfrage. Hast du den jetzt mittlerweile geschaut? Gut. Darf ich darüber ranten schnell? Weil ich habe ihn geschaut. Ja, ich habe ihn nicht geschaut. Ich habe mal geschaut, etwas trinken in der Zeit, wo über das Rage ist. Super. Also für die noch werden schauen, jetzt schnell 1 Minute oder 2 Minuten für skippen. Wobei ich versuche, nicht allzu viel zu spoilern. Aber ich muss wirklich sagen, ich habe jetzt geschaut oder versucht zu schauen. Erstens einmal eine verdammte Frechheit. Ich habe auf YouTube 25 Stutz dafür gezahlt, nur dass er nachher nur in 360p schauen kann. Finde ich eine Frechheit, dass man einen Film überhaupt so anbietet. Aber das ist halt einfach die ganze Streaming-Kultur, wie wir sie heutzutage haben. Und abgesehen davon muss ich echt sagen, also der Narrative ist irgendwo durch noch cool, aber es macht einfach keinen Sinn, dass einer, der 1980 umeinander soll gefahren sein, jetzt zurückkommt und dann nachher ein Team, wo basically schlechter ist als Haas zu Rich Energy Zeiten, zu einem Race-Winning-Team soll machen innerhalb von einer Saison. Sorry. Völlige hure Schmarre, also habe ich nicht in Hollywood gefunden. Ist alles möglich. In Hollywood ist alles möglich. Und was ich auch richtig, also wirklich, das hat mir gar nicht gefallen, ist so ein bisschen wie geschmackslos wir mit so ein bisschen Real-Life-Crashes umgegangen sind. Also man hat zum Beispiel, ich mache immer das Durcheinander, ist das der Derek Warwick gewesen? Ich glaube es. Nein. Meinst du, der in Monza abgeflogen ist? Nein, nicht in Monza, Martin Donnelly. Auf jeden Fall ist er auf der Strecke nachher liegen geblieben und sein Bein ist so vertreibt und so. Dort haben sie einfach Footage genommen vom Real-Life-Crash. Irgendwie habe ich das ein bisschen geschmackslos gefunden. Nachher haben sie einen Crash vom Fornaroli oder etwas. Nein, nicht vom Fornaroli. Irgendein italienischer Fahrer, wo sie die Luft gejettet hat, haben sie nachgeahmt. Nachher haben sie noch nachgeahmt im gleichen Crash. Eigentlich das, was mit dem Grosjean passiert ist. Und da habe ich einfach auch müssen sagen, erstens, übertreibt nicht. Und zweitens, einfach auch, wenn ihr den Film geschaut habt, also mir cringet gerade wieder den Rücken drauf, wieso dass der Crash passiert ist. Und anscheinend ist es... nein, es macht mich gerade hässig. Anscheinend ist der Dings schuld, der Brad Pitt, also der, den er darstellt, dass der andere einen Crash gemacht hat. Und danach ist das so voll der Narrative. Es ist richtig peinlich, so als ob ein Fahrer in einem anderen Fahrer während dem Rennen sagt, was er jetzt machen soll und wenn er bremsen soll. Also so ist es eigentlich im Film
dargestellt wurde. Und echt, also wenn ihr wirklich voll into Formel 1 sind, dann schaut den Film nicht, er wird euch nur hässlich machen. Und wenn ihr ein bisschen frisch dabei sind, schaut ihn, ist cool, zum hinter der Kulisse mal etwas zu sehen, aber also echt, also da habe ich jetzt einfach schnell mal müssen meine Meinung darüber rauslassen. Also mir hat er wirklich gar nicht gefallen. Für so viel Werbung, wie dafür gemacht worden ist. Ja, wenigstens haben sie die Szene rausgeschnitten, wo der Brad Pitt auf der Strecke zusammenbricht. Da habe ich mal gesehen, irgendwie so ein Video, und so läuft und dann einfach so umgekehrt. Da haben sie einfach nicht im Film drin. Ja, das haben sie rausgenommen, weil sie wahrscheinlich ein bisschen auf Fans gelassen haben. Wahrscheinlich. Okay. Ja, aber ich meine, was so ein bisschen gegen Ende passiert, haben wir alle die ganze Zeit gewusst, weil wir die Videos gesehen haben, wie sie aufgenommen haben, weil wir gesehen haben, wie sie mit dem Leclerc auf dem Podium sind. Also, ja, hat wieso keinen Unterschied gemacht. Also, ich habe das Ende nie fertig geschaut und wird es wahrscheinlich auch nicht. So, Kanada selber ist aber dominiert worden von einem Thema. Und da übergebe ich gerade dir das Zepter. Wer? Wenn ich so darf. Ja, wenn ich so darf. Ja, nein, natürlich Norris und Piastri Crash. Schon gesehen. Ja, was soll ich sagen? Fast an einem nicht hin ins Heck hin. Also, wenn er links defendet, musst du nicht links vorbeigehen. Also einfach ist das. Wenn nebendran noch Mauer ist, hast du einfach keinen Platz mehr. Aber, ja, was soll ich sagen? Glück für den Piastri, dass er nicht noch mehr Damage gemacht hat. Oder beziehungsweise nicht Damage kassiert hat, so muss man sagen. Blöd für den Norris, dass er Damage gehabt hat und nicht mehr weiterfahren konnte. Hingegen muss man dann gleich sagen, ist es eigentlich hure bitter. Oder da sieht man, wie viel das der Piastri verloren hat. Weil der Norris hat ja 2 DNFs gehabt. Eigentlich hat er noch einen Motoplatz in Zandvoort und hat zweimal eigentlich keine Punkte geholt. Und ja, gut, Piastri hat ja auch DNF gehabt, zweimal. Also ja, egal. Kommt ja dann wieder das Gleiche raus. Aber ich finde einfach, komplette Fehleinschätzung gehabt vom Norris, aber der Norris hat sich ja auch selber direkt entschuldigt und hat gesagt, es sei sein Fehler gewesen. Also von dem her, ja, muss man da nicht irgendwie etwas noch gross diskutieren. Ich glaube, die Sache ist auch gegessen. Ich glaube, man kann es einfach als Fehleinschätzung einschätzen. Oder einstufen. Nehme jetzt mal schwer an. Oder was willst du von mir hören? Sag mir es. Nein, ich kann einfach wollen, dass du das Thema übernimmst. Aha, so. Ja, ich denke, so, weil du weißt, dass ich den Norris sehr gerne habe, dass ich jetzt über den Norris reden muss. Aha, nein. Nein, also ich meine, da muss man echt sagen, das ist wirklich einfach nicht gut gewesen. Und ich meine, das ist einfach das Schlimmste, was du kannst machen in der Formel 1, ist in deinen Teammate crashen. Es hat nicht viel mehr gebraucht, dass es so geendet hat wie in Baku 2018 mit dem Verstappen und dem mit dem Ricciardo. Aber so Sachen passieren, sie sind nicht gut, aber ich weiss noch damals, habe ich gedacht, das könnte jetzt ein riesen Moment sein in der Championship, und wenn wir ehrlich sind, hätte es auch sollen sein, weil das wäre eigentlich so der Moment für den Piastri zum Anfangen davon säckeln mit den Punkten. Der Norris hat ja eigentlich schon seit irgendwie Rennen 3 oder so, oder beziehungsweise seit dem Hattrick vom Piastri, ist er immer deutlich hinter dem Piastri gewesen, und ja, dort, ab dann hat der Piastri eigentlich noch mehr sollen machen in meinen Augen. Aber ja, ist halt nicht mehr gekommen, und das ganze Rennen ist einfach eine wasted opportunity für McLaren. Ihr Auto war nicht gut für die Strecke. Dafür hat das Mercedes extrem in die Karte gespielt, was wir alle so ein bisschen nicht erwartet haben. Mercedes hat, man kann zwar mal mit dem Russell kann man schon sagen, dass sie ein bisschen dominiert haben. Der hat dann nachher auch den Win-Code mit dem Antonelli nicht unbedingt, aber das DNF vom Norris oder der Crash an und für sich hat halt dann die Opportunity auch gegeben, dass man nachher Red Bull Mercedes, also in dem Sinne Russell, Max und dann Antonelli haben können auf dem Podest haben. Ist im Antonelli sein allererste Podium gewesen, und ich habe das Gefühl, ab dann ist mit dem Antonelli eigentlich aufwärts gegangen. Das hat für den Antonelli so ein bisschen den Knoten gelöst, den er bis dorthin halt hatte. Die erste Hälfte der Saison war echt nicht gut gewesen. Und ja, keine Ahnung, es war einfach ein cooles Podium gewesen. Alle haben Freude gehabt, die drauf gestanden sind, und ja, hat Spass gemacht. Ja, und es war wieder mal kein europäisches Rennen, darum war es so vorne, Antonelli. Aber ich muss jetzt noch mal kurz zurückgreifen, leider auf Barcelona. Weil wir haben vergessen, Dings zu sagen, wer da rausgeflogen ist, und wegen der Penalty, wir das jetzt schon schön immer vorgelesen haben. Und zwar der Kimi Antonelli DNF, Power Unit, da weiss ich sogar noch, hat sie nachher ein Safety Car gegeben. Alex Albon
hat aufgegeben wegen einem Unfallschaden, den er hatte, schon in Runde 27. Verstappen eben die 10 Sekunden Penalty wegen dem Russell oder die Kollision mit dem Russell, den er hatte, und der Oliver Burman, auch irgendwie gefühlt ein Tourgast, 10 Sekunden Penalty, weil er die Strecke verloren hat. Und in Kanada, schaue ich da auch noch schnell kurz trainieren, da haben wir drauf gehabt, den Liam Lawson, der hat Defect Power Unit gehabt, und der Alex Albon auch Defect Power Unit. Das ist noch bitter. Warte mal, wie viele Runden sind da gefahren worden? Weißt du das gerade auswendig? Wie viele Runden werden gefahren? Ich bin abgehängt. 70, okay, nein, ist gut. 53 Runden ist der Lawson gefahren, hat der Defekt gehabt. Und ja, der Lando Norris hat tatsächlich einen 5 Sekunden Penalty bekommen für die Kollision mit dem Oscar Piastri. Aber, wie wir ja inzwischen wissen, wenn es jetzt 10 Sekunden sind, verfällt die 5 Sekunden Strafe und wird nicht umgewandelt in eine Grid-Penalty. Und darum hat er am nächsten Rennen keine Grid-Penalty gehabt. Ich glaube, das ist dazu. Ja, das ist ja dort dazu noch richtig hitzig diskutiert worden, auch noch, wieso dass er jetzt keine Penalty hat. Aber nein, er hat wirklich keine Penalty bekommen. Am nächsten Rennen. Genau. Ja, und dann. Österreich, ja, jetzt kommt ins eigentlich Austria. mit Kanada. Ja, jetzt kommt ins Austria, dann wäre es das eigentlich gewesen. Mit Kanada, da haben wir da. Ja. Nichts mehr zu besprechen. Österreich, das habe ich mich gar nicht mehr daran erinnern. Dann finde ich es interessant, ob du das noch gewusst hast. Anscheinend hat ein Trackfahrzeug, also ein Truck spezifisch, weißt, mit so einer Hebebühne hinten drauf, alles drum und dran. Nein, nicht Hebebühne, wie sagt man? So ein Kranarm, mein Gott. Hat einfach eine Brücke abgerissen. Das haben wir schon mal in Aserbaidschan gehabt. Und zwar, das war beim Formel 2 Rennen. Der hat das Auto hinten drauf gehabt und der hat den Kran nicht ganz runtergefahren oder keine Ahnung, was er gemacht hat, aber jedenfalls hat er dann eingehakt, da ist die ganze Brücke ist zusammengekracht, ja. Ist es das Formel 2 Rennen gewesen, wo so viele Safety Cars und Crashes waren? Das ist dort, wo das Auto kopfüber geflogen ist oder irgendwie so etwas noch ja, nicht. Das ist schnell das Küssli kopfüber gegeben, oder? Ja, genau, ja. Das ist, wo es richtig krass abgegangen ist dort, schnell, in Turn 3 oben dort, ja. Also, genau, wenn ihr mal das Formel 2 Rennen nachschauen von diesem Jahr, ich glaube, das wäre etwas Geilste zum Nachschauen. Es ist extrem viel passiert. Ich glaube, die Red Flag ist irgendwie, fast eine Stunde gegangen oder so. Das war verdammt lang. Ja, logisch, wenn mir eine Brücke kaputt geht. Das geht doch ein bisschen, bis es repariert ist. Das war nach dem Rennen. Das war nach dem Rennen. Nach dem Rennen aber, sogar? Ja, das war glaube ich nach dem Rennen, also ziemlich sicher sogar. Aber bis sie den huren Grümpel dort oben in der Kurve 3 zusammengeräumt haben, ist es lang gegangen. Es waren glaube ich etwa 3-4 Autos beteiligt dort. Und bis das alles verräumt kann, das war ewig. Wild. Ja, easy. Dann, ja. Weißt du besser Bescheid als ich, was mit dieser Brücke passiert ist. Aber ja, habe ich lustig gefunden, als ich das so nachgelesen habe. Zum Rennen selber, das hat für den Sainz sehr schlecht gestartet. Das weiss ich noch, das habe ich nachher auch noch bemängelt, wie das gehandhabt worden ist. Dort hat ja im Sainz das Auto nicht starten ab dem Grid und dann hat er von der Pitlane starten. Ich weiß nicht, ob sie müssen neu starten oder etwas. Nein, ich glaube, sie sind sich einfach nicht sicher gewesen, ob er wird können starten oder nicht. Und das, hat dann schlussendlich alles nichts gebracht. Er hat von der Pitlane aus starten, aber dann hat sein Auto angefangen zu brennen. Und dort, was ich einfach nicht so gut gemanagt gefunden habe, ist wie, ich weiß gar nicht mehr, was ist das gewesen? Einfach, weil es lang gegangen ist. Also da steht, nicht gestartet, Defekt an hinteren Bremsen. Ja, weil die hinteren Bremsen haben ja verbrennen. Ich glaube, was mir nicht gefallen hat, ist, wie sie mit den Feuerlöschern recht direkt hineingesäckert sind, weil nachher der Reifen noch explodiert ist oder so. Da weiss ich oder wie es keine Flagge gegeben hat dafür. Nein, ich glaube, es hat mich mehr aufgeregt, dass es keine Flagge gegeben hat oder die Pitlane nicht gesperrt war. Aber ja. Nichtsdestotrotz relativ, ich sage jetzt mal, ein krasser Start ins Rennen selber. Dann auch ganz am Anfang, erste Runde, hat es einen Crash gegeben zwischen Kimi und dem Max. Und da lasse ich auch dich gerne nochmal wieder ein Revue passieren lassen über den Crash von diesen beiden. Und du meinst schon, der Kimi schon mal seine Talibani-Moves rausgebracht hat? Da. Ja, genau. Ja,
Ja, gut, schlussendlich war es ja einfach eine Fehleinschätzung vom Kimi. Er war ja Turn 3 innen gewesen und hat ja, glaube ich, Rams Buyers hat er ja falsch eingestellt gehabt. Hat sie ja, glaube ich, immer noch Zeit vorne gehabt. Also man hat ja gesehen in der Wiederholung, dass sie ja die Bremsen komplett blockiert haben. Und ist ja dann nachher voll halt, ja, ins Getümmel reingerutscht und dementsprechend auch im Max reingerutscht dort. Der Max hat es mir aber nicht einmal so extrem übel genommen, weil er hat gesagt, ja, irgendwann ist passiert hat das einfach. Und eben, ich meine, auch gerade mit Rookies und so kann das immer passieren. Und dort finde ich es eben noch recht krass, dass der Max eigentlich eben so gerade in solchen Situationen eben, gut, er hat ja zwar dort schon lange gesagt, er hat mit der WM abgeschlossen, weil er sieht ja nicht, dass er da gross noch etwas aufholen kann. Aber da war er dann wirklich locker mit dem. Und der Kimi ist ja nach dem Crash ist er noch bei Red Bull gewesen, noch bei der Hospitality und hat sich ja noch einmal entschuldigt dort. Also wirklich mega nettig ist auch von Antonelli, dass er das noch gemacht hat. Es schadet natürlich für beide Rennen, die sie hatten. Ich denke, für den Max wären noch mal gute Punkte drin gelegen, die hätte ich vielleicht holen können, wenn es um etwa 2-3 gewesen wären. Wer weiß. Aber ja, schlussendlich ist es auch Antonelli sein Fehler, aber schlussendlich hat er es ja auch eingesehen, darum alles in Ordnung. Absolut. Ja, aber es war trotzdem eben cool gewesen, wie du sagst, wie es so ein bisschen hinter der Kulisse nachher zu und her gegangen ist. Und ich glaube, das war so ein bisschen das erste Mal gewesen, wo sich der Max so ein bisschen als Papi der Rookies etabliert hat. Wobei, finde ich auch, ist kein Wunder, hat er angefangen, so gut Rookies zu behandeln. Ich meine, schau an, wie er in seiner ersten Saison behandelt worden ist. Man hat die ganze Zeit noch darüber geredet, wie gefährlich das er ist und wie viele Crashes das er macht und so. Von dem her kann ich. Es ist einfach generell irgendwie cool zu sehen, wie er mit den Rookies umgeht und dass er so ein bisschen für die schaut. Ja, allgemein. Ja. Max seine Charakterentwicklung in der Formel 1 ist brutal gut geworden. Also, ich meine, wenn du das vergleichst, eben, wie er anfangs seiner Formel 1-Karriere war, wie er geredet hat und alles drum und dran, hat sich schon schwer geändert. Aber du merkst auch, er fährt einfach halt mit, weil er noch Bock hat auf das, weil ihm das schon Spaß macht. Aber er muss nicht. Das merkst du ihm halt eben schon an. Und ich glaube, also gut, du musst ja nie etwas. Ich meine, das Einzige, du musst, ist sterben. Aber wenn du in der Formel 1 bist, willst du dich schon beweisen. Und dann musst du halt schon immer deine maximale Leistung geben. Und ja, bei ihm merkst du halt schon, wenn er will, dann kann er. Und ich meine, im Rennen zeigt er ja immer, dass er es kann, weil ich meine, er fährt ja immer hure gut. Aber dafür ist er wirklich eigentlich so bei diesen ganzen Pressekonferenzen und einfach so auch eben abseits von der Strecke oder einfach so sein Leben, das er lebt, ist er hure locker. Und das finde ich richtig geil. Also ich finde das wirklich ein mega, mega cooler Charakterzug. Und ich finde, so wie er es jetzt macht, ist eigentlich geil, weil er muss niemandem etwas beweisen, weil er hat schon alles bewiesen. Er weiß oder die Leute wissen, ey, er ist momentan oder sicher in dieser Ground-Era-Fahrzeuggeneration ist er der beste Fahrer, wo es gegeben hat oder wo es gibt. Und wenn ich so überlege, so, er ist jetzt in einer hure geile Position, wenn er jetzt würde sagen, so, ich höre auf Formel 1 fahren, es wären alle hure enttäuscht und es würden alle ihn wirklich im Kopf behalten für eine verdammte Legende. Hingegen, wenn jetzt du würdest sagen, so, wenn es der Hamilton zum Beispiel würde sagen, ich höre auf, da wäre für ihn wiederum jetzt hure schlimm, weil er hat ja eigentlich voll den Druck, dass er sich ja muss noch beweisen, dass er es ja noch kann und weißt wegen dem Teamwechsel Ferrari und so. Und du hast das einfach in dieser Saison wie nie gesehen, weil es ist ja wirklich das, es war wirklich ein Trauerspiel mit Hamilton und Ferrari. Und wenn Leclerc hat sie immerhin noch einigermaßen auf die Beine gebracht, hat teilweise wirklich noch krasse Performance aus dem Car rausgeholt und würde nicht lügen, wenn ich würde sagen, der hat wahrscheinlich auch mehr aus dem Auto rausgeholt, was das Auto überhaupt geben kann. Und der Hamilton, siebenfacher Weltmeister, hat das nie auf einen grünen Zweig gebracht. Und das ist halt schon bitter, weißt du? Und ich denke jetzt auch für den Hamilton nächstes Jahr, also klar, das ist auch wieder ein kleines weiteres Denken, aber der steht schon unter enormem Druck jetzt im Moment. Also was der muss sich alles ertragen lassen und alles drum und dran fürs nächste Jahr. Also ich denke, wenn der die ersten paar Rennen merkt, es läuft nicht, dann wird er irgendetwas müssen machen. Und wenn das auch frühzeitig ist, aus der Formel 1 rauszugehen. Aber ich glaube nicht, dass er sich nochmal so eine Saison wird antun. Nein, ich hoffe es irgendwie auch nicht für ihn, weil es wär schade für die Legacy, die er eigentlich hinter sich gelassen hat.
Aber die hat er ja schon ruiniert, findest du nicht? Ich finde aber schon auch, ja, das Ding ist einfach, wie fest willst du sie noch in den Dreck ziehen? Oder weil das Ding ist, ich habe zum Beispiel das ähnliche Problem mit dem Vettel. Oder für mich ist Vettel lang einer der absolut besten ever gewesen. Und jedes Jahr, wo er länger bei Ferrari war, jedes Jahr, wo es immer wie mehr nicht funktioniert hat, wobei, man muss schon sagen, also bei Ferrari ist mehr Ferrari auch noch mit Schuld. Desto länger dass es halt umgegangen ist, desto weniger habe ich ihn als einer der absolut besten wahrgenommen. Und als er dann zu Aston Martin gegangen ist, hat das seiner Karriere eigentlich auch nicht wirklich geholfen. So. Obwohl er dort gute Resultate noch geholt hat. Und man muss auch sagen, der Aston Martin hat einfach auch relativ okay funktioniert, wo er dort war. Und bei einem Hamilton, ich finde, was vor allem seine Karriere kaputt macht, ist die letzten 3 Jahre mit Mercedes. Weil dort hat er ein Auto gehabt, das nicht abgrundtief schlecht war. Du hast einen Russell, der neu reinkommt. Und der Russell hat zwar schon noch nicht gerade den Boden gewischt mit ihm, aber er hat ihm gleich, also der ist ihm davon gefahren, hat Punkte weggeholt, alles drum und dran, der Quali war immer schneller gewesen. Und ja, schlussendlich, wenn du es anschaust, der Russell hat Twins geholt bei Mercedes, nicht der Hamilton in den letzten 3 Jahren. Und dieses Jahr muss man einfach ganz klar sagen, der Leclerc hat den Boden gewischt mit dem Hamilton. Es tut mir leid für alle Hamilton-Fans, aber das kannst du nicht vergleichen, wie gut der Leclerc dieses Jahr gefahren ist im Vergleich zum Hamilton. Also Ferrari hat ihre Position in der Championship im Leclerc zu verdanken, nicht im Hamilton. Das ist ja so, ja. Definitiv. Es ist halt schwierig zu sagen, weil wie viel Einfluss hat dann vielleicht der Hamilton doch gehabt, mit Ideen, mit Mindset, das er reinbringt, aber das bringt halt alles nicht, wenn so weit unten rumgetrollt ist die ganze Zeit. Ja, vor allem halt eben auch, ich meine, der kommt mit einer Einstellung, und auch, eben, wie du sagst, mit einem Mindset auch von Mercedes, von einem englischen Team eigentlich. Also ja, Mercedes ist zwar Deutsch, aber eben, das Team ist ja in England. Und die ticken komplett anders steht als in Italien. Und ich glaube, das irgendwie zu integrieren oder dich anzupassen an die Mentalität, die in Italien herrscht, für Ferrari oder ihr Denken, das ist schon schwer. Und ich glaube, das fällt halt im Charles schon einfacher, weil er halt von Anfang an dabei war. Oder ist halt für ihn natürlich halt der Vorteil. Und ich glaube, da wird er sich schon auch extrem schwer da haben, sich wirklich zu integrieren. Also weißt, ich sage nicht, dass er nicht gern war. Und ich denke schon, dass er von den Tifosi sehr, sehr geschätzt wird. Und dass sie ihm viel zusagen und zutrauen. Ich meine, der ist ja dort unten empfangen worden wie der Papst, oder? Also das war ja abartig. Ende oder Anfangs dieses Jahr. Und ich glaube einfach, dass das halt einfach auch noch ein kleines Problem ist. Aber mal schauen, wie es jetzt das nächste wird mit dem neuen Auto. Und er sicher auch ein bisschen Einfluss hatte in die Entwicklung. Aber ich glaube immer noch daran, dass der Leclerc das nächste Jahr um Längen wird besser sein als der Hamilton. Ja, also ich meine, man hat jetzt schon fast einen 100-Punkte-Gap zwischen den beiden. Und nur weil du 7-facher Weltmeister bist und in das Team reinkommst, werden dich die Leute nicht lang feiern. Das ist sowieso wie der Tifosi, dort muss er aufpassen. Er wird die Liebe von der Tifosi nächstes Jahr nicht mehr haben, wenn er genau gleich startet, wie er das Jahr geändert hat. Und dann ist dann eigentlich allen Fans und auch im Team scheißegal, wer er ist, die werden ihn einfach spicken. Das gibt keine Diskussion. Ja, alles wahrscheinlich das Eins wieder retour dann, ja. Ich glaube sogar in der Bearman tatsächlich. Weil der Bearman logisch. Auch gut. Und das Ding ist, der Sainz, ich weiß nicht, ob er wirklich nochmal zurück will, wenn er sieht, wie es Ferrari jetzt geht. Ich glaube, wenn das zur Diskussion kommt, wird er ziemlich viel mit dem Charles halt zusammensitzen und das wirklich realistisch anschauen und sagen, hey, soll ich kommen oder nicht? Weil ich kann mir auch nicht vorstellen, dass ein Sainz unbedingt zurückgehen will, wenn jemand anders als der Charles nachher sein Teammate wird sein. Ja, der Charles hat ja auch gesagt, dass das letzte Jahr ist, wo jetzt kommt mit Ferrari. Also jetzt oder nie. Also wenn jetzt mit Ferrari nicht geht, dann wird er auch umschauen. Ja. Und der dann Leclerc hoffe ich... Der Leclerc ist gesehene Fahrer. Also der wird bei Aston unterkommen, bin ich mir ziemlich sicher. Der wird bei Mercedes unterkommen. Der wird bei McLaren wahrscheinlich auch vielleicht unterkommen. Jedes Top-Team wird dann Ja, also darum...
Weil der Leclerc ist, schlussendlich muss man sagen, Leclerc ist ein Championship-Fahrer, der einfach immer in einem falschen Team ist. Oder ist im falschen Team. Und das Kranke ist bei ihm, und es gibt nur 2-3 andere Fahrer, die ich das so habe, bei ihm ist es nicht erst seit diesem Jahr so, dass ich finde, er ist ein Championship-Reifenfahrer, sondern schon seit Jahren. Schon eigentlich, ja. Also seit 22 sicher. Seit 21 ist immer noch Sainz viel besser gewesen als der Leclerc, aber das ist eben der Sainz-Effekt, der kommt ins neues Team rein und ist immer besser als sein Teammate. Aber er ist genau einer der anderen Fahrer. Oder? Also ich habe etwa so 2-3 Fahrer, wo ich sage mal Championship-Contender, aber nicht im richtigen Team. Und Sainz und Leclerc sind genau die zwei, die bei mir fast immer zuerst in den Sinn kommen. Oder? Also die beiden, die sollten in meinen Augen jetzt schon multiple World Champions sein. Und sie sind es halt einfach nicht, weil sie nicht am richtigen Ort, nicht zur richtigen Zeit sind. Oder? Aber ja, Ferrari muss sich generell überlegen, was zum Fixie eigentlich macht, weil ihre letzte Champion ist Kimi Räikkönen. Das ist crazy, das ist seit 20 Jahren fast her. Das ist seit 20 Jahren. Ja. Was ist 2007, gell? Oder 9? 7. Mach immer ein Durcheinander. 7. 9 war Spaten. 9 ist Spaten, stimmt. Und 8 ist Hamilton, 7 ist Räikkönen. Ja, also das ist für ein Team wie Ferrari einfach unter aller Sau. Und es ist, glaube ich, mittlerweile ihre längste Durststrecke, wo sie kein Dings haben. Kein Championship Win. Letztes Mal auch Konstrukteurweltmeister sind es 2008 geworden. Ja. Das ist so crazy, Alter. Das ist so crazy. Und wirklich so das einzige Mal, wo sie noch näher dran gekommen sind, und das auch nur mit den mit der Fahrer Championship, war in 2012 gewesen. Und ja, dort ist es eigentlich auch nur am Vitali Petrov gelegen, dass es nicht gelangt hat. Oder, na gut, nein, eigentlich ist es am Auto gelegen. Wenn wir ganz ehrlich sind, das Auto, das im gleichen Corner oversteert und understeert, das hätte nur ein Alonso können zu einer Championship-Position fahren. Und auch das hat nicht gelangt. Aber ja, ich glaube, genug Ferrari-Rant. Muss man, glaube ich, einfach auch mal den Frust ein bisschen rauslassen. Ich glaube, das zeigt aber, glaube ich, ganz klar den Standpunkt, wie wir die Performance von diesen zwei Fahrern über das ganze Jahr hinweg sehen, auch wenn wir so noch ein paar Rennen mehr zum Besprechen haben. Ja, also gut. Noch zu der Positionierung: Norris in Österreich Platz 1, Piastri Platz 2 und Leclerc Platz 3. Da haben wir ja schon wieder. Hast du das schon gesagt? Ich weiß gar nicht, wir haben jetzt gerade voll den Faden verloren. Ich weiß gar nicht. Aber jetzt auf jeden Fall wissen wir es. Ja, genau. Ich würde sagen, wir gehen straight zu Großbritannien. Du hast ja noch ein bisschen nachrecherchiert mit dem Bearman, der hat dort das Chaos gehabt. Und das Chaos hat er vor, das muss ich auch noch schon gesagt haben, 500'000 Zuschauer. Heimpublikum. Heimpublikum noch. Das ist dann das Nächste. Nein, aber tatsächlich, also ich habe schon kurz geschaut, bin auf Wikipedia, weil da ist es so schön aufgelistet. Er hat eigentlich nur Oliver Bearman received a 10-place grid penalty for a red flag infringement during the third pre-practice session. Also im dritten freien Training hat es eine Red Flag gegeben und dort hat er irgendetwas gemacht, das nicht so rechtsmäßig war, sage ich. Und darum hat er dann nachher ein 10-Place Grid Penalty bekommen. Wahrscheinlich für da hat er dann die 4 Strafpunkte bekommen. Also, keine Ahnung. Ein 10-Place Grid Penalty gibt gerade 4 Strafpunkte. Ja gut, und eine Red Flag sind halt schon streng. Ja, na gut, ja. Ist auch gut so. Ich mag mich einfach erinnern, dass er noch einen schlechten Spin noch hatte in Dings, in den Pitlane. Das ist halt wirklich einfach nicht zufriedenstellend. Aber ich glaube, das Hauptding, wo wir wirklich zu besprechen haben bei Großbritannien, ist eigentlich so ein bisschen, wieder mal Papaya Rules Drama. Jetzt im Nachhinein muss ich echt sagen, ich glaube, dazu habe ich noch gesagt, ja, wäre dumm gewesen, dort zu wechseln. Aber es war genauso dumm gewesen, in Monza zu wechseln. Also ich finde, wenn man halt in Betracht zieht, dass Monza nachher später eine Entscheidung war, hätte man jetzt hier eigentlich auch wirklich können sagen, gut, gib ihm Norris die Position. Weil ich finde auch die Strafe, die der Piastri bekommen hat für das abrupte Abbremsen, finde ich relativ grob.
ja, es war nicht optimal gewesen, wie er abbremst hat, aber es war irgendwo durch doch sein Recht gewesen, zu verlangsamen. Und für das geht, was ist, glaube ich, eine 10 Sekunden Strafe zu bekommen, habe ich grob gefunden. Ja gut, also man muss ja noch sagen, er hat ja beschleunigt und dann wieder abbremst und das darfst du eigentlich nicht. Wenn du beschleunigst, das ist Scheiße. wenn das Safety Car vor dir weg ist, dann darfst du nicht wieder Gas geben und dann ist es eigentlich klar, wieso du so ein Penalty bekommst. Ja, aber so ist es halt damals und die FIA ist halt FIA und macht FIA-Sachen. Aber sonst noch ist, glaube ich, meines Wissens nicht wahnsinnig viel passiert. Also, es hat ja geregnet gehabt, oder beziehungsweise ist ja von Regen trocken worden. Der Hülkenberg hat dann nachher den richtigen Call gemacht und hat ihn dann endlich verdient auf das fucking Podium aufgeschossen. Was schon lange überfällig war. 39 Rennstart. Ja, und das was bekommt er? Eine Lego-Trophäe? Richtig bitter, aber aber gleich richtig geil. Ich habe mich richtig gefreut für den Hülkenberg, dass er, und vor allem mit Sauber noch, Sauber seit Barcelona haben sie dort eben das Update, das Update gebracht. und zudem war das Auto so schnell gewesen. Und ja, darum verdient auf Platz 3 endlich gekommen, verdient endlich mal das Podium geholt. Und Norris hat eben gewonnen vor dem Piastri, weil Piastri ja noch ein Penalty bekommen hat. Max Verstappen hat sich ja beim Restart richtig übel weggetragen und ist ja hintergekehrt wegen dem. Und ist ja dann auf Platz 5 vorgefahren. Ja. Das ist ein weiterer Punkt, wo man so sagt, hey, wegen dem hat er Championship verloren. Ja, hätte Fahrradkette. Aber ja, also aber auch ihm dürfen mal Fehler passieren, muss man mal wirklich sagen. Ja, sicher. Also. Vor allem, wenn er nicht daran glaubt, dass er noch gewinnt, Championship. Dann fährt er ein bisschen aggressiver und probiert ein bisschen mehr, ist doch voll okay. Aber ich muss auch sagen, auch abgesehen davon, dass das Hülkenberg-Podium also wirklich einfach etwas am geilsten war dieses Jahr, muss ich sagen, ist das eigentlich auch mein Lieblingsrennen gewesen. Wir hatten viel Racing gehabt, wir sind von Regen ins Trockene rein. Ja, also England liefert einfach immer Silverstone, super Strecke. Ich freue mich jedes Jahr, wenn wir gehen. Ja, es ist ja... Zum Glück haben sie ja nicht einen Rennabbruch gemacht, sondern haben, haben sie einen Rennabbruch? Nein, sie haben keinen Rennabbruch gemacht. Ich glaube, es war nur die ganze Safety Car gewesen, wo es so stark geregnet hat, weil es ist ja regnerisch war und es ist aber noch mal stärkerer Regen gekommen. Aber so Rennen hast du wirklich nur immer in Silverstone oder in Spa. Da gibt es immer so Rennen, die wirklich extrem eskalieren, sage ich jetzt einmal. Und ja, aber sonst noch zu den Ausfällen. Kimi Antonelli hat aufgegeben, Hadjar, Unfall, Bortoleto hat einen Dreier gehabt, Lawson, Startunfall mit dem Ocon und der Franco Colapinto ist gar nicht gestartet, habe ich da drauf. Aber ich könnte jetzt gerade nicht sagen, wieso mal did not start a race to a Gearbox issue. Okay, Gearbox, die kaputt war. Genau. Okay. Ja. Alpine doing Alpine things. Genau. Von einer der geilsten Strecken in meinen Augen zu einer der schlechtesten Strecken auf dem Kalender, wobei das in meinen Augen einfach der Autogröße zuzuschreiben ist. Wir hatten letztes Jahr ein bisschen Drama in Ungarn und dieses Jahr haben wir es wieder gehabt. Warte mal, stimmt die Reihe voll? Kommt nicht Belgien? Belgien ist nach Dings gekommen. Nach England. Nach England ist Belgien gekommen, habe ich gemeint. Hoppla, ja, Habe genau. ich es verkehrt rum? Ja, Belgien eigentlich kommt peinlich, weil in Belgien bin ich tatsächlich sogar selber gewesen. Hi, nochmal. Ja, nein, da habe ich mich, aber das hat das Hirn auch über das Jahr drüber, so viele Sachen, die passieren. Ja, das ist mein, ich gehe jedes Jahr, glaube ich, einfach etwa ein Rennen oder so, das war das, was ich das Jahr besuchen konnte. Bin ich mit dem Simi gesehen, muss ich echt sagen, Preis-Leistung bis jetzt das absolut Beste, was ich gesehen habe. Und ich bin bis jetzt einfach in Hockenheim, Monza und jetzt eben noch in Belgien gesehen. Ich weiß nicht, ob du mir da kannst zustimmen, aber ich würde jedem empfehlen, der mal ein Rennen schauen will, zu einem anständigen Preis, die Standard-Tickets zu kaufen in Belgien. Die sind nicht super teuer und ja, musst halt einfach deinen eigenen Stuhl mitnehmen, aber unglaublich gutes Rennen zum Live sehen. Und hat einfach auch schön, weil es so geschichtsträchtig ist. Zum Rennen selber, wir hatten Drama gehabt, sehr viel Drama gehabt. Wir hatten den Horner
wo gespickt worden ist, und der Laurent Mekies, der dann übernommen hat, der hat ja erst seit Anfang Jahr eigentlich eine Team-Principal-Rolle gehabt bei Racing Bulls. Sehr speziell. Für mich geht es einfach immer noch nicht auf. So ein bisschen, egal was alles passiert ist, und im Nachhinein ist es immer einfach zum Reden. Aber ich finde, für all das, was der Horner aufgebaut hat, für all das, was er erschaffen hat, für halt auch, wo er das Team hingebracht hat, finde ich es nicht ganz fair, dass man es so hat gehen, wie man er war einfach zu gierig gewesen. Nein, er war zu gierig gewesen. Ja, das schon, aber dann tust du doch sagen, hey, Ende Jahr bist du es. Nein, wahrscheinlich können sie einfach so etwas machen, weil es einfach das ist too much oder weil schau, seitdem dass dort der Mateschitz gestorben ist, der Red Bull-Inhaber, hat ja das Ganze angefangen zwischen einerseits mal zwischen Honor genau, Christian Horner und wie heißt der? Der andere, der Alt, wo er sich. Der Helmut Marko. Mein Marko, Gott, genau. Helmut Marko. Hat ja das angefangen, die Diskussionen und alles drum und dran. Da hat es ja geheißen, der Marco fliegt und dann nachher ist er gleich nicht geflogen und da hat es immer so eine richtige Spannung zwischen denen gehabt. Da ist ja der Nui gegangen, da ist dann, also zuerst sind ja die Skandale gekommen vom Honor und dann nachher hat der Honor immer mehr und mehr, also der hat ja hure viel, also er hat überall seine Finger im Spiel gehabt anscheinend, also es war ganz übel gewesen. Ich weiß nicht, ob du das mitbekommen hast in dem Interview, wo ja der Dings so gegeben hat, der Helmut Marko, was der noch alles rausgelassen hat über den Dings. Und das traue ich Christian noch alles zu, aber ich wollte es nicht alles erzählen, weil das sprengt schon wirklich den kompletten Rahmen von unserem Podcast und wir sind jetzt schon viel zu wenig weit für die Zeit, wo wir schon alles gesprochen haben. Und darum hört gerne oder gebt einfach gerne mal bei Google ein, Helmut Marko Interview, Christian Horner und dann nachher sehen wir eigentlich alles, was er noch so erzählt hat. Also schlussendlich ist es schon gut, dass er weggegangen ist oder dass sie ihn gespickt haben, weil ich meine, schau mal nur, was für eine Trendwende nachher gekommen ist. Ja, nachdem das er weggekommen ist. Dann stimme ich natürlich dort schon auch zu. Weißt, ich kann das verstehen, wo du sagst mit ja, so lange dabei und aufgebaut und das. Bin ich voll bei dir, kann ich verstehen. Aber er ist einfach zu gierig geworden. Schlussendlich, er ist einfach zu gierig geworden. Und das ist so das, was ihn auch schlussendlich ins Grab gebracht hat. Natürlich, wenn er alles hat versuchen zu kontrollieren und niemand mehr an ihm vorbeigekommen ist, dann ja, ist das vielleicht wirklich die richtige Entscheidung gewesen. Aber eben, es ist immer schwierig für mich. Ich finde, ein bisschen mehr Respekt hätten sie in dieser Situation dürfen geben. Aber wie du schon sagst, die Resultate sprechen für sich. Nachdem ist es wieder gegangen, hat wieder funktioniert. Und man muss auch sagen, dass Red Bull einfach nicht mehr die Welt ist, wie sie mal war. Es ist nicht mehr das junge Party-Team, das gegen die Regeln geht und die Organisation ist als bei allen anderen grossen Teams. Jetzt ist es einfach auch nur noch eine grosse Racing-Firma. Oder es ist nicht mehr einfach eine Energy Drinks Company. Es ist wirklich eine Racing-Firma, Red Bull Racing. Und funktioniert jetzt ein bisschen anders und ich glaube, für das ist der Laurent Mekies der Richtige. Für ihn übernommen bei Racing Bulls hat der Alan Permain, das ist der frühere Chief Engineering Officer bei Racing Bulls gewesen, respektive ab Tauri-Zeiten auch noch. Ja, guter Cape, macht das sicher auch nicht schlecht und ist sicher von dem her sehr viel Off-Track abgegangen. On-Track ist immer schwierig, wenn du am Rennen selber bist, nimmst du mehr ein bisschen andere Sachen rundherum wahr als das Rennen selber. Wegen dem weiss ich nicht, hast du etwas, wo dir spezifisch gerade noch aufgefallen ist über das Rennen? Boah. Keine Ahnung. Ich weiss es einfach gerade selber auch nicht mehr. Ich bin da nochmal schauen, aber es hat noch, also zuerst war noch übrigens ein Sprint gewesen. In Belgien. Aber da habe ich jetzt gerade nichts wahnsinnig Spezielles da. Aber wenn wir zum Rennen führen gehen, ist tatsächlich auch nicht gross passiert. Also, ich schaue es da noch schnell nach. Nur der Pierre Gasly hat nach 12 Runden ein Rennen aufgegeben. Aber that's it. Also, mir ist nicht passiert. Der Carlos Sainz ist einfach aus der Pitlane rausgestartet.
Lewis Hamilton, Antonelli, Alonso, die haben aus der Pitline rausgestartet. Ja, Okay. that's it. Ja, Mehr nicht. ich habe es aber auch nicht so Es hat aber, glaub ich, schon gut- spannend im Dings. Also es hat schon im Kopf. Overtakes gegeben, habe ich gemeint, gerade aber auf der Camel Straight hat es schon hier und da ein bisschen Dort etwas hat's gegeben. gehabt. sehr Aber viel gegeben, ja. sonst ist, glaube ich, auch recht überschaubar gewesen. Also gewonnen schlussendlich hat es der Piastri vor dem Norris und der Leclerc Platz 3. Mhm. Und der Norris ist auf Pole gestartet. Ich weiss einfach vor allem noch, dass es die ganze Zeit geschifft hat. Das war ein bisschen scheiße. Es war verdammt kalt die ganze Zeit. Aber ja, man hat sich irgendwie durchgebissen. Ah, Ja. schnell halt. Aber es ist echt cool gewesen, um dort zu sein. Wir sind eben auch an der Camel Straight gewesen, wie du sagst. Also es sind irgendwie, glaube ich, 14 von 17 Overtakes, wenn ich es richtig in Erinnerung habe. Also es sind alle bei der Camel oben passiert. Und ja, der eine oder andere coole Overtake dementsprechend dort noch. Aber ja, Fazit, wenn ihr mal als erstes Rennen wollt, besuchen, Belgien ist ein super Start. Dann Holland. Ich glaub, Nein, es geht Ungarn. noch weiter. Ungarn, Entschuldigung. Ungarn hast du dir notiert gehabt? Dann Ja, können wir das genau. schauen, wie dir so. Genau, darum haben wir das durcheinander, weil ich das reingeschrieben habe. Ja, Oder habe ich das geschrieben? Nein, ich habe es wahrscheinlich falsch zusammengebastelt. Ah. Das ist wahrscheinlich mein Bock. Ah, okay. Also Ungarn, ja genau. Also, ja, McLaren, falsche Strategie. Beim Piastri ist ja eigentlich so gesehen, die Sport in die Box gekommen, oder beziehungsweise nein, mal ist die Sport in die Box gekommen, hat sie in die Box gekommen, hat den Reifen aufgehängt, hat viel Zeit auf den Norris verloren und der Norris ist ja dann nachher on track, oder beziehungsweise nachdem, dass er in der Box ist, also es ist nicht on track, sondern wenn der Norris in die Box gegangen ist, ist er wieder vor dem Piastri rausgekommen und ist dann nachher, ja, an ihm vorbei. Und das ist ja relativ bitter gewesen, weil das ist so. Dort habe ich es eben ein bisschen respektlos gefunden, weil der Norris hat ja dann nachher müssen, ja, oder hat dürfen in Monza am Dings vorbei am Piastri, obwohl es McLaren verkackt hat bei ihm mit der Strategie oder beim Pitstop dort. Und ja, der Piastri hat das eigentlich in Ungarn nicht dürfen. Also weißt du, ich meine, das ist schon ein bisschen, finde ich schon ein bisschen ungerecht. Ähnlich, wenn man es aber Monza ist nachher. ja, logisch, ich weiß schon, aber ich meine, weißt du, wenn man es ja wirklich Ja. fair machen, oder? Der hätte ja sollen da eigentlich auch schon McLaren eingreifen und sagen, hey, sorry, also ja, wir haben es noch ein bisschen verkauft mit der Strategie, lass den Piastri führen. Weißt du, was ich meine? Und sie haben es nicht gemacht. Ja, Es ist, Wobei natürlich dort ist es anders gewesen, weil es ist weniger ein Verkacken gewesen, sondern mehr auch ein bewusstes Entscheiden von den Boxenteams, respektive von den Autoteams. Gleich wie es in Österreich haben wir es auch schon gehabt, dass sie den Verbremser vom Piastri genutzt haben, damit der Piastri nicht sofort kann boxen kann, hätte dann den Norris abboxen. Und das ist halt so ein bisschen das, wie ich jetzt eigentlich finde, hätte es eigentlich das ganze Ding über sollen sein. Und ja, Naja, für mich Monza hat ist das in ein meinen Augen Faden. der grösste Fehlentscheid. ja, man hat das aber gleich im Fall dabei gemacht, jetzt im Nachhinein sowieso. Aber der Piastri war relativ schnell gewesen nachher auf der Strecke, hat dann den Norris wieder eingeholt und hat dann nachher so einen verdammten Move noch in Turn 1 reingezogen, wo ihn hat reinstechen, also in reinstechen, nicht in abstechen, sondern in reinstechen. Und dann nachher ist er ja fast in ihn reingerasselt und hat fast noch einen Crash gegeben. Und dann hat ja dann der Piastri einen Funk bekommen, was gesagt hat, nein, so nicht, mein Lieber, hör auf mit dem. Und ja, unsere einzige Hoffnung vom ganzen Rennen, der Charles, der eigentlich von Pole gestartet ist, auf P4 runtergedroppt, weil es der Ferrari einfach nicht gelaufen ist, hat so einen langen Funkspruch eingestroppt, was der Ferrari für ein scheiß Karre ist zum Fahren. Und ja, sonst ist eigentlich, glaube ich, so weit nicht viel mehr passiert. Der Berman hat einfach das Rennen aufgegeben. Leclerc hat noch 5 Sekunden Penalty bekommen, zweimal die Linie gewechselt. Und der Gasly, der hat noch einen 10 Sekunden Penalty bekommen, Kollision mit dem Sainz. Und zu der Reihenfolge her ist Norris P1, Piastri P2, Russell P3 wieder, Mercedes, Leclerc P4 und Alonso, der Rookie, nach wie vor P5. Strong, richtig P5. strong gewesen. Einfach eine Legende. Ja, ich glaube, ab da hat der Aston wirklich wieder ein bisschen angefangen zu funktionieren, wie er sollte. Und ja, also Alonso ist einfach sowieso das ganze Jahr über
einer von der besseren Fahrer gewesen, muss man schlichtweg sagen. Er hat einfach immer noch viel zu viel raus. Ja, der hat ja abartige Quote gegenüber dem Stroll. Ich glaube, seit er bei Essen ist, hat der Stroll ihn noch nie besiegt im Qualifying oder so. Ja, aber das ist ja auch kein Wunder. Ja, das ist so, ja. Das ist schließlich auch der Stroll, der Future World Champion. Ja, aber halt wirklich, ist einfach schade gewesen. Also Leclerc, ich glaube, das wäre so ein bisschen die einzige Chance für Ferrari gewesen, mal noch ein Rennen gewinnen das Jahr, oder dann sicher die beste Chance. Und ja, man hat einfach gesehen, wie das Auto am davon schmelzen war. Aber ja, die schlechte Performance vom Auto hat im nächsten Rennen nicht das Rennen gekostet, sondern leider der Kimi Taliban-Tonelli. In den Niederlanden ist der Leclerc dann vom Kimi rausgecrashed worden, aber nicht bevor er einen von den geilsten Overtakes, und in meinen Augen, das wäre mein Overtake of the Year gewesen, gemacht hat, am Russell, dort wo er innen bei Sandwort bei dieser Käsegrube sich reingedrückt hat und der Russell einfach weggedrückt hat. Wo der Russell bei Secret Santa also das Bild geschenkt bekommen hat. Ja, das habe ich auch gesehen. Das ist so gut gewesen. Und nein, also das ist wirklich, für mich ist das der Overtake of the Year gewesen, einfach weil es richtig viel Mittelfinger mit dabei gehabt. Und ich habe gerne so Mittelfinger-Overtakes. Ja, und dort das Rennen an und für sich, wir haben einen sehr heftigen oder relativ heftigen Crash gehabt vom Stroll, FP2, wer hat es gedacht. Und der Norris, das war so ein bisschen in meinen Augen die Kehrtwende für den Norris, hat einen Motorschaden gehabt, nachdem er eigentlich das Rennen mit beiden Händen in den Finger gehabt hat. Also das hat er wirklich können und auch sollen gewinnen. Aber absolut der Standout ist Piastri P1, Max Verstappen P2 und auf P3 haben wir le Little Professor Isaac Hadjar. Ja, der hat vor ganzer Freude dann an seinem ersten Podium in seiner ersten Saison in einem Auto, das vielleicht das 5. oder 6. schnellste Auto ist. Vor lauter Vorfreude hat er nachher noch seine Trophäe kaputt gemacht, die er bekommen hat. Aber für mich, ja, das war so ein bisschen der Standout von Holland, dass er dort den P3 geholt hat. Ja, das ist so. Das war wirklich hure geil gewesen. Und Hadjar hat sich wirklich eigentlich in der ganzen Saison oder über die ganze Saison rein hat er sich immer mehr und mehr verbessert und ist ja immer weit vorne mitgefahren. Also für Visa Cash App Racing Bull F1-Team-Verhältnis wirklich sehr, sehr stark gewesen. Und ja, natürlich hat es dann noch etwas ganz Schlimmes gegeben. Wir hatten das Double DNF von Ferrari, weil der Hamilton einfach mal denkt, so, ich fahre da mal ein bisschen auf eine nasse Passage rauf in der Steilwandkurve und fahre in die Wand rein. Richtiger Rookie-Fehler. Und eben Leclerc ist ja, wie du schon gesagt hast, abgeschossen worden vom Antonelli. Der hat dann, der ist dann leider ist er, dort rausgegangen, wo das Naturschutzgebiet war. Und dort hat niemand holen. Und somit ist dann eigentlich nur sein Fotograf gebracht worden und hat ein paar Fotos von ihm gemacht und sein Handy hat gebracht. Die geilsten Fotos von dieser Season, muss man es gibt sagen. Einen Fall auf Catawiki, das ist auch so eine Versteigerungsplattform, wo du Zeug von der Formel 1 kannst versteigern kannst, hat einer ein Bild von ihm, wo er unterschrieben hat, der Leclerc, wo er dort drauf versteigern. Ist so geil, was ich gesehen habe. Aber ja, dort hat es wirklich schöne Bilder gegeben. Der Leclerc hat dann halt einfach das Formel 1 von dort her können geniessen. Ob er es wirklich genossen hat, ist etwas anderes. Aber ja, der Kimi hat für den Unfall oder für das Vergehen hat er 15 Sekunden ein Penalty bekommen, ist aber noch eine Geschwindigkeit-Penalty drin, von der Speeding in der Pitlane bekommen hat noch. Also wahrscheinlich wird es einfach 10 Sekunden und 5 Sekunden gewesen sein, nehme ich jetzt mal schwer an. Und eben der Lando Norris, wie du gesagt hast, hat noch eben den Defekt gehabt. Das sind so ein bisschen die DNFs, die es gegeben hat. Sonst ist eigentlich der Holland so der Wendepunkt von Red Bull gewesen und der Max Verstappen, wo der Max seine Badwanne in ein Rocket Ship umgewandelt hat. Seine Badwanne in ein Rocket Ship. Wow, oh geil. Also von Badwanne über Formel 1 Auto zu Rocket Ship reinhocken, gibt es glaube ich nichts Geileres, als wieder zurück in die Formel 1 reinhocken. Und das haben wir dann endlich mitbekommen, endlich confirmed. Ich glaube, das schlechteste behaltene Secret von diesem Jahr war, dass der Valtteri Bottas und der Sergio Perez werden für
der Cadillac-Sitz sich bestreben, respektive halt eben der Sitz ist announced worden. Also sie haben dann beide den Sitz bekommen für 2026 und ja, finde ich, ist für ein Nagu neues Constructor-Team, also nicht Constructor sind es ja nicht, aber für das Nagu neues Team in dem Sinn, ist es absolut die richtige Entscheidung, einfach für Erfahrung zu gehen. Speed haben sie beide, auch wenn nicht mehr so viel, wie sie auch schon mal hatten, aber finde ich die absolut richtige Wahl und habe ich ja, glaube ich, so dann schon im Podcast gerühmt, dass es wirklich mega, mega cool ist, die beiden wieder zurück in der Formel 1 zu sehen. Ja, das ist ja. so. Da muss ich nicht groß etwas dazu sagen. Da hast du nicht viel Senf dazu, gut. Nein. Perfekt. Dann gehen wir eigentlich direkt zu Monza. Monza war ein bisschen ein Chaosrennen gewesen, relativ viele Sachen passiert. Das hast du vornotiert, wegen dem lohne ich dich auch hier den Lead übernehmen. Genau, also einerseits mal der Nico Hülkenberg, der ist gar nicht mal das Rennen hergekommen oder gefahren worden, oder das Rennen nicht beschreiten, so würde ich sagen. Und zwar, der hat nämlich einen Defekt gehabt. Ich kann euch gerade sagen, vielleicht was er gehabt hat. Der hat nämlich ein Hydraulikproblem gehabt und ist wegen dem nicht gestartet. Dann nachher hat es einen richtig geilen Start gegeben, der Max gegen den Norris. Und zwar hat der Max richtig aggressiv den Norris in den Rasen rausgedrückt. Wiederum hat dann nachher der Max Kurve 1 schneiden, also beziehungsweise die Schikane ist er dort gerade ausgefahren, wodurch er wiederum den Norris vorbeilassen, aber weil eben der Max, wie ich vorher schon gesagt habe, mit der Badwanne in einen Rocket Chip umgetauft hat, so viel Performance in diesem huren Red Bull hatte, ist der abgegangen wie die Hölle dort. Und ist dann ein paar Runden später wieder am Norris vorbei und dann auch vorbeigezogen und auch dann weggefahren. Und dann ist eigentlich überwiegend schon ein bisschen alles gewesen. Also wir haben einfach noch den Alonso gehabt, der einen Aufhängungsdefekt hatte, nach der Ascari, wo dann das Auto ein bisschen Funken geschlagen hat. Und sonst haben wir, ich schaue da geschaut, der Kimi Antonelli hat auch wieder eine Strafe bekommen. Hat den Albon von der Strecke gedrängt, Berman, 10 Sekunden Penalty, Kollision mit dem Sainz. Und dann ist natürlich eben das passiert, wo, glaube ich, so ziemlich der grösste Aufreger war von der Saison, eben der Driver-Swap zwischen Norris und dem Piastri, weil sie beim Norris den Pitstop verkackt haben. Und ja, also... Ja, ich weiß gar nicht, wie... Ich bin immer noch der Meinung, dass das halt einfach die dümmste Entscheidung war. Also ich meine, auch der Max hat ja darüber gelacht gehabt. Also man muss so sagen, einerseits richtig dumm, dass McLaren sagt, wir müssen wechseln. Andererseits richtig dumm auch von Piastri, dass es zulässt und dass er wechseln lässt. Aber ja, willst du ja auch nicht der Garci sein, weil sonst, ja, irgendwann sind es dann nachträglich oder weiss auch nicht was. Aber ich finde halt einfach, wie auch der Max gesagt hat, ich hätte ihn nicht vorbeigelassen. Weil schlussendlich ist das ihr Business, nicht mein Business, weißt du, in diesem Stil. Ja, absolut. Und es ist ja auch fies, wie sie halt der Piastri drauf gelüftet haben. Sie haben gesagt, ja, es ist basically eine Ungarn-Situation letztes Jahr. Und ja, okay, gut, das ist seine erste Race-Win, ist geholt worden durch einen Teamentscheid, wo er im Nachhinein die Places geswappt hat. Und ja, okay, cool. Aber es ist halt einfach nochmal etwas anderes, wenn man wirklich für einen Championship fightet, beide zusammen. Und eben, also da muss ich auch sagen, ist von allem, was McLaren das Jahr geboten hat an schlechten Entscheidungen, ist das wirklich einfach das Tüpfchen auf dem I. Und ich glaube, wir müssen auch gar nicht viel mehr darüber diskutieren. Wir haben schon so viel darüber geredet. Ist einfach eine Katastrophe, gehört nicht in die Formel 1, sorry, so Sachen. Und ja, ich hoffe, dass wir so Sachen nicht mehr werden sehen, nicht mehr werden müssen darüber diskutieren. Also das ist wirklich einfach eine Shitshow, was sie dort abgeliefert haben. Und da muss ich auch sagen, als McLaren-Fan, was? McLaren-Fan? Punkt. Ja, so ein bisschen. Also nicht 100%. Ja, also wie gesagt, also, ja gut, eben. Also, darüber diskutieren wir nicht mehr. Ich hätte aber gerne mal noch eure Meinung gerne in die Kommentare hineinschreiben vom jeweiligen Podcast, oder wie sagt man, Podcast-Plattform, Musikplattform, wer ja immer, wo ihr es hört. Ich könnte allgemein jetzt ein Wort auswählen,
wo ihr reinschreiben könnt, dass wir wissen, ob ihr überhaupt den Podcast bis dahin hört oder ob wir einfach für nichts so lange labern, weil wir haben jetzt so schon 2 Stunden von unserer Lebenszeit investiert. Was nehmen wir? Neben mir liegen Nasentücher. Ich frage mich nicht, wieso das bei mir auf dem Schreibtisch Nasentücher liegt. Aber schreibt Tempo rein in die Kommentare. Schreibt Tempo in die Kommentare. Wenn ihr Tempo reinschreibt, dann wissen wir, wir sind am Start. Gut, also. Ihr könnt auch Linsoft schreiben, das zählt auch. Nein, Tempo. Oder was steht da drauf? Soft und sicher. Das ist Soft und sicher. Ja. Soft Max, und sicher schlüpfen wir ins nächste Rennen. Nein, der Max hat mit 19,2 Sekunden gewonnen und Verstappen vor Norris vor Piastri. Das ist einfach nur, dass man das vollständigkeitshalber noch erwähnt hat. Und jetzt geht es nach Aserbaidschan. Ja, sorry, falls wir am Rushen sind, aber wir haben wirklich zu viel gerambelt Ja, in den ersten paar Dings. Jetzt sind wir ein bisschen durchhasselt schnell, ja. Jetzt hustlen wir, aber wie gesagt, Aserbaidschan, dort haben sie 6 ganze rote Flaggen durchgehustelt. 2 Stunden Quali haben wir gehabt, lach nicht. Nein, ich lache nur, weil es so ewig gegangen ist. Fast wie unser Podcast jetzt schon. Ich schwöre. Dort haben wir nachher, was ich gar nicht mehr gewusst habe, nach dem Crazy Qualifying, den Liam auf P3 gehabt im Quali. Habe ich sehr erstaunlich gefunden, als ich am Research machen war. Aber good to know. Dann haben wir so ein den Zerfall von Piastri, der angefangen hat mit einem katastrophalen Start und einem Lap-Ace-Crash. Also wirklich 2 wirklich absolute Rookie-Fehler in der ersten Runde. Und auch der Norris hat einfach genau gar nichts gemacht. Der hat im Quali auch einen Crash gehabt, ist nur P7 gestartet und hat es dann nicht weiter als P7-Führer geschafft. Und ja, das war nachher der Start vom Belieben in den Max. Also ich glaube, ab dort habe ich gedacht, ja, weißt du was, vielleicht können wir träumen und er hat wirklich noch etwas. Weil der Max hat nämlich das Rennen gewonnen, vor dem Russell und der absolute Superlegende, Smooth Operator Carlos Sainz, der sein erstes Podium geholt hat. Operator! Wo sein erstes Podium geholt hat, bevor dass es der Hamilton geschafft hat. Oh, der legendäre Shot. Geilste. Ja, genau, ich weiß, was du meinst. Erzähl. Der legendäre Shot, wo der Hamilton hinten an der Wand vorbeiläuft und der Kameramann filmt das Sainz vorne, wie er Wasser trinkt und du siehst einfach eben hinten, wie so der Hamilton an der Wand vorbeiläuft und es ist so geil. Der Kameramann hat genau gewusst, was er dort macht. Das war so geil gewesen. Das war wirklich ein sehr, sehr geiles Rennen gewesen. Absolut. Und von dem her, das ist sicher ein weiteres von den Highlights von dieser Season. Wirklich super, super cool gewesen. Genau. Der Oscar Piastri, by the way, hat dann nachher noch ein Penalty bekommen, 5 Sekunden, wegen Jumpstart. Der Alonso hat ja auch einen Jumpstart-Penalty bekommen, musste absetzen, aber der Piastri hat es ja nicht können. Die 5 Sekunden sind aber nicht irgendwie in eine Grid-Penalty umgeschrieben worden, haben wir ja vorher auch gehabt mit dem Norris. Weil es halt eben 5 Sekunden sind, erst ab 10 Sekunden wird das dann ins nächste Rennen übertragen. Alex Albon 10 Sekunden Strafe hätte bekommen für Kollision mit dem Colapinto, die haben sich ja noch 3 gehabt, die 2. Genau, bevor das es nachher zu dieser Altstadt-Sektion gegangen ist. Und ich glaube, sonst war das auch schon alles gewesen. Jetzt geben wir aber Vollgas hier. Das nächste Rennen war Singapur gewesen, und wer dort Vollgas gegeben hat, das ist der Norris gewesen, und zwar am Start. Der hätte mal gemeint, er muss Turn 1, 2, 3, Turn 3. Hat er mal gedacht, er muss kurz im Maxis Heck abschnüffeln und nebenbei noch schnell Piastri so ein kleines Wheelbanging geben. Da hat dann nachher der Piastri das Gefühl, es sei benachteiligt worden und will jetzt einen Driver-Swap machen. Dort muss ich wiederum sagen, ist Startphase. Finde ich jetzt nicht, dass man wegen dem muss irgendwie einen Driver-Swap wieder machen, eben so ungern ich den Norris habe. Da finde ich jetzt, das ist halt einfach ein bisschen Startphase und ein bisschen markieren und ein bisschen Ellbogentechnik. Also dem völlig okay, dass man so fährt. Piastri hat dann aber Doppelpech gehabt. Er hatte noch einen Pitstop gehabt, der im Verhältnis schon sehr, sehr langsam war, mit 5,2 Sekunden. Und dann nachher hat der Norris auf den Max aufgeholt. Der Max war ja Zweiter gewesen. Norris war Dritter gewesen, hat aufgeholt gehabt. Und die Kamera oder das World Feed hat gemeint, der Overtake, der kommt jetzt dann. Der passiert jederzeit. Und hat einfach gefühlt, irgendwie wirklich so 20 Runden vor Ende haben sie einfach die ganze Zeit nur das eingeblendet gehabt, die Aufholjagd. Nebenbei sind
so viele andere spannende Sachen passiert, wie der Hamilton, wo ja Brams, genau, Brake Failure bekommen hat, wo ja super langsam war und noch Kurven abgekürzt hat, wo ja nachher der Alonso geschumpft hat, wo er nachher auch noch Penalty bekommen hat, wo ja nachher der Alonso wegen dem vorgerutscht ist. Und das haben sie alles nicht gezeigt. Und dort hat es dann auch mal richtig Hate gegeben von den Formel 1-Fans gegenüber dem World Feed. Und der hat das dann nachher auch ein bisschen besser gehabt, zum Glück. Und ja, der Norris ist schlussendlich auch nicht an Max vorbeigekommen. Also die 20 Runden sind wirklich für den Arsch gewesen. Gewonnen hat das Ganze der Russell vor dem Max. Und dann nachher ist, wie gesagt, der Norris gekommen. Und ich glaube, sonst ist nicht mehr passiert. Sonst ist nicht viel mehr passiert. In der Hitzeschlacht von Singapur. Ja, ich glaube, dort hat es auch noch angefangen mit die ganze Zeit Freundinnen zeigen im Dings. Ja, das ist ist ja, beschwert. Ja. Aber ja, das sind also nebensächliche Sachen. Und wir müssen entschuldigen, wenn wir jetzt so wirklich die letzten paar Rennen ein bisschen durchsprinten. Die sind ja aber auch noch nicht so lange her. Also, wenn ihr dort mehr Informationen dazu wollt, könnt ihr auch die nächsten Podcasts nochmal durchlassen. Ich nehme mal an, dass ihr das wahrscheinlich schon werden gemacht. Also sprinten wir da noch ein bisschen weiter führen zum nächsten Sprintrennen in Texas. Dort haben wir einen Crash gehabt, wo ihm Max Verstappen sehr in die Karte gespielt hat. Hülkenberg ist involviert gewesen, Alonso ist involviert gewesen. Der Hülkenberg hat übrigens auf P13 geendet. Alonso ist ebenfalls DNF ab dem Crash und beide McLarens haben keine Punkte bekommen wegen dem Crash, weil sie beide Internals rausgefallen sind. Das hat ihm Max schöne 8 Punkte Vorsprung gegeben und jetzt ist der Chargeback von Max wirklich langsam glaubwürdig gewesen. Danach hat es während dem Rennen in meinen Augen nicht mehr extrem viel Spezielles gegeben. Nur noch was speziell war, ist, Red Bull ist bestraft worden, weil sie einen Kleber von McLaren weggenommen haben, wo McLaren gebraucht hat, um im Norris zu zeigen, wo das rausfahren soll. Völliger Bullshit. Das ist nicht ganz. Nein, der Norris hat den gebraucht für am Start, dass er weiss, wo er muss anhalten muss, dass er nicht über die Startbox reinfährt. Das hat er als Starthilfe gebraucht, also respektive einfach zum Position richtig finden. Und Red Bull hat dann nachher, also ein Mech von Red Bull hat einfach das weggenommen gehabt, aber das ist so ein Tape, das bringst du hure schlecht weg, weil das ist so geriffelt drin. Also weißt du, wenn du ein Stückchen wegriechst, du riechst immer so einzelne kleine Stückchen immer weg. Und der hat das weggeknübelt dort und der hat den FIA gesehen und hat eben gewusst, ja, das ist halt so das Unsportment-mäßige und der Red Bull hat dann eine Penalty bekommen, oder einfach eine Geldstrafe einfach bekommen, dann das Team, ja. Es ist einfach so ein weiterer What-the-fuck-Moment abseits von der Strecke gewesen. Im richtigen Rennen danach hat der Max auf P1 geendet, der Norris auf P2 und der Leclerc wieder mal auf P3, die verdammte Legende. Über zu Mexiko, dort hast du die Notizen dazu gemacht. Genau. Ich gebe dir das Wort. Ja, machen wir doch so. Also Mexiko. Mexiko ist eine Startphase richtig geil gewesen. Wir hatten 4 White gehabt, Lewis, Charles, Norris und auch der Max, der denkt hat, so, ich muss auch mitmischen dort. Der Max einfach auf dem Curb aber anbremst, Lock-up gehabt, richtig gerochen hat es dort. So ein richtig geiler Start gewesen, aber Mexiko allgemein die Startphase dort, weil es so eine lange Gerade ist, die Turn 1 rein, das ist einfach immer geil dort. Und der Max ist dann nachher Offroad gefahren, hat dort fast noch die Wand getutscht, wo er vom Rasen runtergekommen ist. Und hat dann nachher natürlich in die Positionen zurückgeben und ist dann ein bisschen hintergefallen. Dann nachher ist dann mal der hat es eine Gelbphase gegeben, respektive, oder Safety Car gewesen, weiß gar nicht, oder Virtual. Ich bin mir nicht mehr ganz sicher. Jedenfalls hat es dann nachher den Zwischenfall gegeben mit dem Lawson und dem Marshall, wo der Marshall sind auf die Strecke rausgesichert, weil sie wahrscheinlich das Goal bekommen haben. Und dann ist der Lawson noch, weil der noch in die Pits gegangen ist, der musste Frontwing wechseln. Und dann sind die auf der Strecke und der Lawson fährt her und hat wirklich, also viel hat nicht mehr gefällt, hat er fast einen verwischt von diesen Marshalls. Und der hat ja noch die FA im Nachhinein den Lawson beschuldigt, dass er schuld sei für das alles drum und dran. Obwohl das der FA ihr Fehler war und auch Visa Cash App hat auch noch ein Statement veröffentlicht, also dass sie
mehrere Daten haben, die beweisen, dass der Lawson nichts dafür kann. Ich meine, sorry, ist ja offensichtlich, er kann ja nichts dafür. Er ist der Fahrer, er geht davon aus, dass die Strecke frei ist, oder respektive, dass er, also es ist ja Yellow gewesen und er ist ja nicht Vollgas gefahren, aber er geht ja nicht davon aus, dass Leute nicht auf der Strecke sind, wenn er gerade durchfährt. Also darum, also die Aussage von der FIA richtig behindert, und es hat auch bis heute noch nie ein Statement dazu gegeben, oder ein Entschuldigungsstatement gegenüber Visa Cash App oder gegenüber dem Lawson. Ja, also das hat eigentlich Visa Cash App 20'000 Dollar Strafe mal der FIA herstellen, dass sie da mal das Geld wieder können zurückfahren können. Also das war wirklich eine bodenlose Aktion, so etwas. Und ja, dann ist eigentlich das Rennen dann auch weitergegangen. Es hat so einen geilen Fight mit dem Max und dem Hamilton. Die zwei haben sich ja, wahrscheinlich schon wieder ein bisschen lieber als früher, aber sie haben immer noch ein bisschen den Spirit von 2021 drin gehabt, mit Wheelbanging und Off-Track-Drücken und alles. Also das war wirklich her gewesen. Dort hat auch nachher der Hamilton noch ein Penalty bekommen, wegen, weil er nicht mehr sicher zurück auf die Strecke kam, meinte ich, glaube ich. Es ist, eben, die ersten 10 Runden in diesem Rennen sind wirklich völlig crazy gewesen. Das war wirklich ein richtig geiles Rennen dort. Und was natürlich auch mega rausgestochen ist, ist der P4 von Burman am Ende des Rennen. Also der Haas, der hat er dafür gestellt, der ist allgemein richtig gut gelaufen. Aber allgemein Burman dieses Jahr wesentlich stärker gewesen als Ocon. Weil der ist wirklich immer ein bisschen auf der Nase rumgefahren. Und ja, zum Endergebnis Norris P1, der hat das Rennen gewonnen, Leclerc P2, P3 der Max, und der Piastri, der ist nur auf Platz 5 gekommen, weil er ein schlechtes Qualifying hatte. Yes, und sich nachher auch wie nicht mehr führen kämpfen. Also das ist immer so ein bisschen gegen Ende der Saison hat sich das durchgeschleift. Gerade in Brasilien ist es dann eigentlich weitergegangen mit einem Crash beim Sprint. Dort ist der Oscar, der Hülkenberg und der Colapinto nach der Senna-S rausgecrashed. Ist sehr interessant gewesen. Das ist hauptsächlich passiert, weil die ersten paar Fahrzeuge Wasser auf die Strecke gebracht haben, und das hat dann halt gelangt, dass halt auch wieder mal auf diesen Farbbeschichtungen die weißen Streifen auf der Strecke, dass einfach zu rutschig geworden ist. Und sehr ein interessanter Crash gewesen, vor allem 3 Autos, eigentlich fast ein identischer Crash, ist sehr, sehr selten. Und dann der Sprint selber ist beendet worden durch, in meinen Augen, glaube ich, der gröbste Crash, zusammen vielleicht noch knapp mit dem Yuki Tsunoda seinem Crash in Imola, wo er so sich überrollt Yuki Noda. Der Yuki Tsunoda, er müsste entschuldigen, es ist sehr, sehr ein langer Tag. Ja, du hast dich schon korrigiert, aber du wolltest zuerst Yuki Noda sagen, oder? Yuki Noda, das ist wie so ein Star Wars Charakter. Ja, wirklich. Auf jeden Fall, ist ein 57G Impact gewesen, also 57 Mal das eigene Körpergewicht an die Bande nur, und zeigt einfach auch einmal wieder, wie gefährlich das der Sport ist, und hat auch wie sicher, dass Dings ist Formel 1 die heutigen Autos, Formel 1, genau. Also es war wirklich sehr, sehr krass gewesen, das so weit zu sehen. Auch generell schade gewesen, nicht nur, dass er im Sprint-Crash keinen Punkt bekommen hat, sondern, also im Heimrennen keinen Punkt bekommen hat, sondern dann nachher eben auch in der Lap 1 wieder mal durch einen Lance Stroll, der nicht weiss, dass sein Auto eigentlich auch Rückspiegel hat. Ist halt leider dann auch nichts geworden mit dem Bortoletto. Also er hat leider wirklich sehr, sehr schlechten ersten Heim-Grand Prix gehabt. Aber die Fans haben ihn trotzdem gefeiert. Das Stadion war trotzdem laut gewesen, wegen ihm, dank ihm. Das war cool gewesen. Jedes Mal, wenn er so durch die Crowd gefahren ist, hat man die Leute gehört. Und dann, ist in meinen Augen eine der schlimmsten Penalties oder wirklich schlechtest verteiltesten Penalties von dem Jahr passiert. Nach dem Safety Car Restart hat der Oscar versucht, den Kimi und der Leclerc, glaube ich, ganz aussen überholen, wenn ich es richtig in Erinnerung habe. Paul Leclerc. Dort muss ich wirklich sagen, also für das eine 10 Sekunden Strafe im Oscar zu geben, habe ich einfach nicht richtig gefunden.
Ich glaube, da muss man auch nicht mehr zu viel sagen. Das ist alles relativ kürzlich her. Ich glaube, da mögt ihr euch noch daran erinnern. Das Rennen hat dann geendet mit dem Land auf P1, Antonelli auf P2, seine beste Platzierung besitzen, und Verstappen, der wieder mal eine göttliche Brasilien-Performance angelegt hat und von P19 auf P3 gefahren ist. Ja, und was krass ist, das war schon wieder ein Double DNF für Ferrari an diesem Wochenende. Das ist der dritte das Jahr. Weil der Lewis hat auch einen gehabt, ja. Genau. Also Das Holland, habe ich China, gut, China war Disqualifikation gewesen und jetzt hier in Brasilien. Richtig übel. Richtig übel. Und ja, weiter geht's mit Vegas, wo ja, der Norris am Anfang gemeint hat, er muss jetzt einen Max Verstappen-Move machen am Start. Und dann hat der Max gemeint, also, ja, wenn du das bei mir machst, mache ich einfach meinen eigenen Move und ziehe ihn durch. Nein, der Norris wollte ihn am Anfang ein bisschen an die Band drücken, ist dann selber innen gewesen. Vegas, sehr kalte Temperaturen und schwierig an die Reifen auf Temperatur zu halten, gerade am Start. Und wir wissen ja, oder wir haben es oft gesehen in dieser Saison, der McLaren läuft am Anfang nicht so gut, wie er gegen Ende vom Renntrim läuft. Der ist ja eher ein Reifenflüsterer, der Wagen. Und ja, er ist dann ein bisschen geradeaus gefahren und der Verstappen konnte innen durchziehen und ist daran vorbei. Meines Wissens auch der Russell hat noch vorbeiziehen, bin mir aber nicht mehr ganz sicher, oder ist auch noch nicht dran gewesen. Also der Norris hat dort einiges am Boden gut verloren. Und ja, der Max ist natürlich dann eben wieder mit seiner Badwanne hure schnell davon gefahren da vorne. Also der ist abartig weggefahren dort. Man hat aber schon gesehen, dass McLaren dann eben gegen Schluss wieder ein bisschen mehr aufgeholt hat. Und gegen Schluss wäre es ja rein theoretisch noch dahergekommen, wenn sie dann nachher nicht den Speed rausgenommen hätten. Wir bleiben aber noch kurz am Start. Und zwar hat ja der Bortoletto den Bottas gemacht von 2000 und weiss ich, 21 glaube ich, wo Bottas gemeint hat, er geht jetzt mal bowlen und schießt einfach mal schnell kurz ein paar ab. Der Bortoletto hat aber nicht so viele Pins getroffen. Er hat eigentlich nur den Alonso, meinte ich, getroffen. Nein, der Stroll war Payback für Brasilien. Ist es gewesen, ja, genau. Und ja, hat einfach ihn verwünscht und ist dann nachher mit dem dort rausgekegelt worden. Sonst war eben dann nachher noch der Albon, der hat aufgegeben. Und eben der Lance Stroll, Bortoletto sind beide nachher auch draussen gewesen. Und der Kimi Antonelli hat einen Jumpstart bekommen, wo man eigentlich gar nicht gesehen hat, weil er wirklich nur minimal bewegt hat. Aber ja, manchmal reagiert das System so minimal schon. Und ja, bei Vegas ist natürlich dann nachher das gewesen, wo wieder eine richtige Schlagzeile gesorgt hat. Und zwar haben beide McLaren ein Double DNF gehabt. Der Podcast ist ja gar noch nicht so lange her, wo wir aufgenommen haben. Und zwar ist ja der von der FIA plötzlich bei der McLaren reingestanden. Jetzt habe ich den Namen vergessen. Ich glaube, es irgendwie Tim heisst er, wenn ich mich täusche. Bin mir nicht ganz sicher. Das geht auch nicht. Jedenfalls ist er da gestanden und nachher haben sie den Skip-Block angeschaut, also den Unterboden, und haben eben gemessen und haben gemerkt, der ist zu viel abgeschoben worden. Darum hat auch McLaren unterwegs oder während dem Rennen den Speed rausgenommen, weil sie wollen, dass so weniger abgeschoben wird. Dann. Beim Norris haben sie gesagt, du reduzieren. By the way, beim Piastri haben sie es auch gesagt, aber der Piastri hat dann gleich immer noch mehr abgeschoben als der Norris. Beide sind disqualifiziert worden, für beide jetzt keine Punkte gegeben, keine wichtigen Punkte gegeben. Und ja, das hat natürlich im Max nochmal einmal mehr wieder in die Karte gespielt und somit ist es dann richtig heiß geworden in Katar und ich rede nicht nur von den Temperaturen dort. Absolut. Und richtig heiß geworden ist so im FIA, im Erfinderbüro, was man sonst noch so für Sachen machen könnte. Da haben wir wieder mal spezielle Regelungen gehabt, wobei das mal hat es ein bisschen mehr Sinn gemacht. Und zwar hat man nicht mehr als 25 Runden pro Reifen fahren. Das war natürlich ein Sicherheitsentscheid gewesen, muss ich aber auch wirklich sagen, dann machen einfach härtere Reifen. Tut mir leid, finde ich schade, dass man so etwas einführen muss. Aber ja, ist ja zum Schutz von allen gewesen. Hat schlussendlich aber jetzt in meinen Augen nicht unbedingt für eine spezielle Strategien gesorgt. Es hat aber nachher eigentlich genau durch die Regelung zu einem riesen Vorteil für alle die 1+1 können zusammenrechnen geben. Nämlich wenn Crash und noch 2 Pitstops entfernt maximal, dann ja, pitten. Und das ist etwas, wo nur
McLaren nicht verstanden hat. Also die haben irgendwie als Antwort 3 gehabt, wo sie 1+1 zusammengerechnet haben und dann gesagt, nein, wir pitten jetzt nicht, obwohl eigentlich das die einzige richtige Entscheidung war. Weil es war ja genau in Runde 7 gewesen. Das heisst, es ist genau aufgegangen mit 25 und 25 Runden noch zu pitten und das hat 2 Rennen nacheinander durch einen Teamfehler beiden Fahrer viele Punkte gekostet. Und ja, Max Verstappen hat dann durch das wieder ein Rennen geschenkt bekommen und jetzt erst recht eigentlich mit einer richtigen Chance hat er so weit können ins letzte Rennen reingehen. Wir haben den Max auf P1, den Piastri auf P2 und, wer hat es gedacht, der Carlos Sainz mit einem zweiten Podium auf P3. Genau, und mit der geilen Konstellation, also wieder mal Smooth Operator an dieser Stelle auf Platz 3, ist es dann richtig heiß geworden. In Abu Dhabi, auch wieder in der Wüste draussen. Und das hat schon so angefangen, dass der Max Pole geholt hat. Und ich weiss so, im Training hat er ein Auto gehabt, wo er noch geflucht hat, ja, das Auto läuft scheiße und alles drum und dran. Und danach hat er den Karren wieder auf Pole gesetzt. Und danach ist schon klar gewesen, so, oh, jetzt wird es richtig geil. Aber es ist nicht geil geworden. Leider ist, also das einzige Geil ist wirklich nur der Piastri, der am Norris vorbeigezogen ist, danach in der Startphase, aussen dort, in dem neuen Streckenabschnitt, den sie gemacht haben seit 21, wo übrigens Abu Dhabi seit 21 das neue Streckenlaut Baba ist, muss man wirklich sagen an dieser Stelle. Aber es ist leider ist dort passiert. Also, der Max hätte ja eigentlich noch die Möglichkeit gehabt, wo der Piastri auch in Pits gegangen ist, nochmal in die Box zu gehen und hätte mit neuen Reifen die einbremsen und hoffen, dass der Leclerc noch einmal herkommt und vielleicht irgendwie am Norris vorbeikommt. Der Piastri, der Leclerc, meine ich, der ist ja wirklich eine Weile lang hure schnell unterwegs gewesen und man hätte wirklich können meinen, so, ja, jetzt holt er noch den Norris oder holt er mal auf. Und es ist leider nie so wie gekommen, weil der Ferrari wieder eingebrochen ist dann von der Performance her. Es war so schade gewesen. Und auch der Funk vom Verstappen, kommt der Charles oder kommt er nicht? Das ist einfach so, nein, Max, er kommt nicht. Er kommt wirklich nicht. Und in Katar, by the way, hast du vergessen, den Mistake von Antonelli. Mann. Also, dass es übrigens halt noch 2 Punkte gibt. Aber es ist natürlich schon so, dass es ist so bitter war, dass es nicht geklappt hat dort, dass der Charles nicht näher herkommen wäre, weil es wäre nochmal richtig spannend geworden, weil der Yuki hat gesagt, lass mich machen, ich weiss, was ich mache, aber er hat nicht viel gemacht. Also, der hat einfach nur geschaut, so leicht blockieren. Er hat gemerkt, ich kann das, was Perez auch macht und das ist einfach Leute schneller vorbeilassen. Aber das ist nein, das ist wirklich nichts gewesen. Er hat sich ja selber ein neues Bein geschossen mit dem Penalty, den er kassiert hat dort. Auch richtig crazy war, dass der Norris under investigation gekommen ist, wegen Off-Track Overtake. Obwohl das er ja gar keine andere Wahl hatte in dem Sinn, aber ja. Nichtsdestotrotz, es ist so gekommen, wie es eigentlich hätte müssen kommen, weil, sind wir ehrlich, der Norris hat die beste Ausgangslage gehabt und er hat auch schlussendlich nur noch wirklich das Ganze heimbringen und er hat es auch geschafft. Der Norris hat die Championship gewonnen mit Platz 3. Der Max hat gewonnen und Piastri ist Platz 2 geworden. Ich glaube, der Piastri war enttäuschter als der Max. Aber der Max hat auch von Anfang an immer gesagt zum Norris, du wirst es eigentlich schaffen. Aber das Beste vom ganzen Grand Prix ist natürlich nach dem Grand Prix passiert. Und zwar ist nämlich ein Funkspruch vom Zack, wo geheißen hat: Lando, this is Zack from McLaren. Is this the championship hotline? Der hat sich das ganz genau überlegt. Der ist auf der Schüssel gehockt und hat sich Notizen gemacht. Und wie könnte ich das jetzt sagen? Und das Zettel, die Notiz auf der Schüssel, hat er wahrscheinlich schon in Vegas geschrieben. Oder wahrscheinlich irgendwo schon in Brasilien oder so. Oder in Mexiko, wo er den Burrito wieder rausgelassen hat. Ja, und genau. der unverdaute Burrito wieder rausgelassen. Der unverdaute Burrito. Ja, nein, also das war so, ich kann es immer noch nicht sagen. Ich muss es unbedingt sagen. Ja, ist wahrscheinlich schon ins Schwitzen gekommen, er hat schon Angst gehabt, dass er es nicht mehr sagen kann. Nein, also der Funkspruch schlussendlich war wirklich für einen Arsch gewesen, aber ja, der Lando hat gewonnen und ja gut, was soll ich sagen, oder? Ob er es verdient hat, schlussendlich muss jeder für sich selber entscheiden. Jeder hat seine eigene Meinung, ich habe auch meine eigene Meinung. Ich habe meine eigene Meinung auch schon oft gesagt dazu.
eben, also wie es im Lando sein Vater gesagt hat, mit, man wird sich immer an den erinnern, der gewonnen hat. Ja, weiß nicht. Also diese Saison erinnert man sich definitiv mehr an den Fightback von Max. Ja, aber safe. Also, safe. Tut mir leid, Also- ich bin Lando Norris Fan und generell, ich finde es immer cool, wenn jemand anders mal ein bisschen auch gewinnt und so weiter und so fort. Und ich bin eigentlich auch sehr zufrieden mit dem Championship Outcome, wie es war. Aber was der Max Verstappen das Jahr geliefert hat, ist einfach unglaublich gewesen. Also er hat, auch wenn er es nicht geholt hat, bewiesen, dass er in meinen Augen jetzt definitiv the greatest of all time ist. Und da muss ich immer wieder sagen, mit einem gewissen Caveat, du kannst niemals einen Senna mit einem Schumi, einen Schumi mit einem Hamilton, einen Hamilton mit einem Max Verstappen vergleichen, weil das einfach alles irgend so durch eine andere Ära sind, wo die Autos anders funktionieren und so weiter und so fort. Aber für mich gibt es no doubt in my mind, also der Max Verstappen ist der beste Fahrer, der jemals in der Formel 1 gefahren ist. Das ist ja so. nach Würde ich der auch so Saison sagen. meine Meinung. Ja, nein, das ist es so. Und ich habe es einfach lustig gefunden, einen Kommentar, wo das Norris sein Vater gesagt hat, der hätte so von wegen so, der Apfel fällt nicht weit vom Stamm und so. Ja, genau. Ich wurde geil gefunden. Ey. Und nein, eben, also ich meine, Kollege, wenn du überlegst, eben von wie viele Punkte sind es über 150 oder über 140 Punkte in Zandvoort, Rückstand von Max auf den Norris oder auf den Piastri. Und dann nachher kommen alle Rennen und am Schluss von der Saison bist du nur noch 2 Punkte weg von dem, der die Championship gewinnt. Das ist crazy. Das ist völlig crazy. Also von dem her für mich auch ja, the greatest of all time. The GOAT. Sehr schön. The GOAT. The GOAT, ja, absolut, aber einfach auch verdient, dass er den Titel so weit bekommt. Denn ja, haben wir dem Ganzen mal wirklich so ein bisschen Revue passieren lassen. Wir haben uns gedacht, ja, ist natürlich mal ein bisschen etwas anderes, als wir sonst schon gemacht haben, aber ich finde es bei einem 24 Rennenkalender gar nicht mal so schlecht, dass man noch mal ein bisschen gehört hat, was alles so am Anfang passiert ist. Und keine Angst, der Podcast ist ja so kurz, ich habe mir noch etwas Kleines oben drauf überlegt, dass es noch ein bisschen länger geht. Nein, Spaß beiseite. Es sind Quickfire-Questions, die ich mir überlegt habe. Ich weiß nicht, ob du dir die schon beantwortet hast, aber ich schieße direkt los. Es sind einfach Fragen auf das Jahr bezogen. Und zwar Highlight of the Year, die ich glaube für mich sofort beantworten, ist das P3 vom Sainz in Aserbaidschan, einfach weil es ein richtig geiler Mittelfinger an Ferrari war. Was ist dein Highlight of the Year? Ja, ich würde sogar auch tatsächlich auch sagen, Sainz P3. Weil das ist wirklich hure geil gewesen. Also eigentlich hätte er ja noch in Texas im Sprint auch noch Platz 3 geholt, meinte ich. Im Sprint ja, hat er auch meinte ich, noch aber bin ich P3 ganz sicher. gehabt. Aber von dem her, also für mich ein allgemeines Highlight vom Jahr würde ich sagen Sainz und Hülkenberg. Hülkenberg zwar auch Sainz geil und gewesen Hülkenberg. mit Great Britain, aber ja. Okay. Wer ist dein Rookie of the Year? Rookie of the Year, ja schon Hadjar, würde ich sagen. Ja. Für mich auch Hadjar. Ich mag mich noch gut erinnern, wo ich etwa vor 3 Jahren oder so in einem Podcast gesagt habe, Red Bull, die sollen aufhören, die ganze Zeit so weit zu schauen. Die haben in der Formel 2 oder in der Formel 3 haben sie einen Hadjar, der richtig gut dabei ist. Und sie sollten das Auge auf den werfen. Und jetzt sind wir hier, er ist da, er performt. Und ja, der kleine Professor zeigt, was er kann. Richtig, richtig happy und absolut verdienter Rookie of the Year in meinen Augen. Driver of the Year wiederum gibt es für mich absolut keine Diskussion. Niemand ist besser gefahren als der Max Verstappen. Das ist meine Meinung. Do. Max Verstappen. Genau. Dann die grösste Überraschung. Was oder wer oder etwas so passiert ist für dich die grösste Überraschung dieses Jahr? Biggest Surprise für mich, also auf den Fahrer bezogen, wäre es für mich der Berman, weil ich es nicht erwartet hätte. Dass er so gut performt hat. Also vor allem gegenüber dem Ocon, ja. Ja. Ja, muss ich echt sagen, ich bin bei der Biggest Surprise eigentlich auch ein bisschen zwischen Bearman und Wehrweise gewesen. Ich habe mir auch überlegt, ob ich soll sagen, wie gut dass der McLaren das Jahr war, Biggest Surprise, oder dass der Verstappen sich so weit zurückdingselt hat. Aber ich habe trotzdem
als biggest surprise ein Single-Event genommen, und zwar der Fakt, dass der Hülkenberg endlich sein P3 geholt hat. Ich hätte das nicht in 10 Jahren erwartet. Mal, okay, dann vielleicht schon. Also ich habe erwartet, dass er vielleicht mit Audi mal ein Podium hält, aber nicht noch mit Sauber. Und das ist für mich eigentlich die grösste Überraschung gewesen. Und dann noch der biggest Letdown, also die grösste Enttäuschung dieses Jahr. Da bin ich vielleicht auch ein bisschen left field, da gäbe es viele andere Sachen, die man könnte sagen, aber für mich ist die grösste Enttäuschung tatsächlich der Colapinto gewesen. Ich habe eigentlich nach seiner Performance mit Williams schon das Gefühl gehabt, dass da noch ein bisschen mehr kommt, aber ich sehe nicht, dass er noch mehr als ein Jahr überhaupt mal schauen, noch in der Formel 1 wird sein. Aber das ist meine grösste Enttäuschung von diesem Jahr. Was ist es bei dir? Also für mich, also wenn du es jetzt auf eine Person beziehst, Tsunoda, bin ich ehrlich. Weil, ja, ich hätte es mir jetzt schon gewünscht, dass er ein bisschen mehr reisst und nicht Ende Jahr den Sitz verliert. Aber wenn es auf etwas anderes beziehen, wäre es für mich persönlich, dass es 24 Rennen sind. Weil ich immer noch der Meinung bin, wenn es 18 Rennen wären, wäre es viel besser, weil dann nachher würde jedes Team viel mehr geben pro Rennen. Weil du kannst jetzt immer noch gut sagen, so, ja, wir haben ja wieder ein Rennen, wo wir etwas reissen könnten. Darum für mich das. Aber auf den Farbe bezogen, leider Gottes der Yuki-san. Der Yuki-san. Ja, ist justified. Und dann noch zum Abschluss unsere beiden Top 5 von allen Fahrern. Ich starte auf dem P5 mit dem Piastri. Dort muss ich sagen, bin ich am Wehrweisen gewesen, Norris oder Piastri auf P5 zu tun. Haben wir den Schluss am Ende einfach für Norris entschieden, weil dann, wo es gezählt hat, hat der Norris hat doch einfach besser gefahren. Wegen dem ist er auf P4 für mich. Und bei den Top 3 muss ich sagen, also Top 1 ist ja klar, Max Verstappen, aber Russell und Leclerc füllen für mich Russell 2 und Leclerc 3. Hat nicht viel gefällt zwischen den zwei, aber der Leclerc hat doch noch das ein oder andere schlechte Rennen gehabt, wo man beim Russell einfach muss sagen, der hat das einfach irgendwie keine Fehler gemacht und ist in meinen Augen, ja, deswegen Max P1, Russell P2, Leclerc P3, Norris P4 und Piastri P5. Also bei mir ist es P5 Sainz. P4 würde ich... auch hart nicht überlegen. Ja, es ist ein bisschen schwierig. Jetzt P4 würde ich jetzt sagen, würde ich Russell nehmen. P3 der Piastri, Norris 2 und Max 1. Würde sie in dieser Reihenfolge nehmen. Oder Platz 1 auch Stroll. Nein, ja, das sicher nicht, aber der Max sicher. Ja. Nein, aber ich glaube, Sainz ist für mich wirklich so mit dieser Banane, die der gefahren ist, wie schnell dass er sich daran gewöhnt hat und wie er am Anfang gestruggelt hat, wirklich auch mega stark gewesen und darum sehr, sehr strong auch. Für mich ist tatsächlich der Struggle vom Anfang der einzige Grund, wieso dass ich ihn nicht in die P5 genommen habe. Ich war verdammt am Kämpfen gewesen, ob ich ihn nicht auch einfach in P5 schauen. Und ganz ehrlich, auch ein Hardshar wäre ein Contender gewesen für P5. Aber ja, sehr viele gute Fahrer gewesen dieses Jahr. Definitiv. Das ist so. Sehr, sehr viele gute Rennen und Ereignisse haben wir gehabt, das ist so. Und da würde ich mal sagen, haben wir es heute doch noch auch geschafft. Ich glaube, das wäre oder wird ein neuer Rekord sein mit unserem Podcast. Keine Ahnung, wie lang der längste Podcast ist, den wir aufgenommen haben. Aber jetzt, wenn ich auf die Zeit schaue, sind wir bei 2 Stunden und 31 Minuten. Alter Schwede, so lange haben wir, glaube ich, wirklich noch nie einen Podcast aufgenommen. Aber das war es mit der heutigen Episode, mit der letzten Episode im 2025 vor allem. Falls euch die Episode gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, respektive wenn ihr den ganzen Podcast bewerten. Tut ihn auch gerne, wie immer, mit eurer Familie, mit euren Freunden, mit euren Kollegen, wer auch immer teilen. Mit dem würdet ihr uns sehr supporten. Und dann wünschen wir euch einen ganz guten Rutsch ins neue Jahr. Bleibt gespannt auf die neue Formel 1 Season und natürlich auch auf die neue und die weiteren Episoden vom Unsafe Release.